Auf einer Skala von 1 bis 10, Naivität 10. Meistens macht man so, man hat einen fetten Job, okay, ich kaufe mir das jetzt und dann liegt es rum und verdient aber gar kein Geld. Also es war eigentlich eine Überinvestition. Ohne Bewegtbild geht nichts mehr. Es gibt natürlich auch Extremfälle, wo dann eine Linse in Scherben wiederkommt und dann jemand sagt, ja, das war doch vorher schon so. Und wie hast du dann fotografiert? Mal so vielleicht als Größenordnung, wie viele Jobs am Tag in der Woche setzt ihr um? Für Rahmen 20x20, da kostet eine Wabe 4.000 Euro. Ja, unbedingt. Wenn ihr diesen Podcast gehört habt und bei uns zum Rent kommt, nutzt den Code. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge unseres 2-Megapixel Podcasts. Es ist tatsächlich auch die letzte Folge der 2. Staffel und die wollen wir abschließen mit einer Gastfolge. Und zwar haben wir heute auch zum ersten Mal direkt 2 weitere Leute an unserem Tisch gehabt. 4 Mikros, also wir mussten tatsächlich noch 1 dazu bestellen, damit wir das hier so aufnehmen können. Es hat Und aber wir haben eine neue wirklich- Kameraperspektive. Stimmt, das können wir auch direkt sagen, wer das Ganze mit Video schauen wird. Wir haben da noch was Neues eingebaut. Und ja, wir dachten erst, es wird vielleicht ein bisschen viel mit 4 Leuten, aber es hat wirklich erstaunlich gut geklappt. An dieser Stelle wirklich danke an Rent One, dass ihr diese Podcast-Folge mit uns aufgenommen habt. Also gerade für ein Rental, das haben wir auch nochmal mit den beiden besprochen, ist es gar nicht üblich, dass man so einen Podcast aufnimmt. Ja. Und uns ist es aber ganz wichtig, dass wir verschiedensten Bereichen der Branchen auch mal eine Plattform bieten und haben dementsprechend auch wirklich verschiedenste Fragen gestellt. Ja, die auch Und- sehr schön waren. Also wir haben ein gutes Gespräch. Mit 4 Leuten war es mal interessant zu machen, aber ja, ich fand es sehr gut und freue mich auf die Folge. Ja, danke Markus und Sebastian. Am Ende gibt es auch nochmal einen Rabattcode für euch. Also bleibt auf jeden Fall bis zum Ende dran. Und sie verraten auch noch was zu einem kommenden Produkt, was noch rauskommt. Dementsprechend. Es wird revolutionär. Es wird revolutionär. Wir waren wirklich begeistert. Also Ja, das kann man mal auf so jeden sagen. Ja, danke Rent One als Sponsor und Gast der heutigen Folge. Wir würden sagen, let's go. Let's go. Vielen Dank, Rent One. Herzlich willkommen, ihr 2. Vielen Dank. Dankeschön, dass wir hier sein dürfen. Wir haben heute die große Ehre, Markus und Sebastian von Rent One, einem Fotoverleih, Fotorent nennen wir es immer schön, aus Berlin hier zu haben. Und wir wollen heute ein bisschen über euch als Inhaber von Rent One, euch als was war vor Rent One vielleicht auch ein bisschen sprechen und natürlich auch das tägliche Rentgeschäft. Ja. Wo wir ja auch, also wir sind ja auch Kunden von euch quasi Ja. regelmäßig. Ja, ich hoffe, es wird eine spannende Folge. Ich glaube, ja. Ich Und, finde es auf jeden Fall mega, dass wir euch als Rent mit im Podcast haben. Ich glaube, das ist was es noch nicht so oft gibt. Und ich bin sehr gespannt, wohin unser Gespräch so geht. Also wir haben uns im Vornherein schon so ein paar Gedanken gemacht, welche Punkte interessant sein könnten. Aber ich denke, wir werden hier und da noch mal so ein bisschen abbiegen. Ja, ich würde sagen, wir starten mit eurem Weg zur Gründung beziehungsweise dem guten Jahr 2020. Das haben wir vorher schon mal ganz kurz angesprochen. Da habt ihr Rent One, habt ihr das gegründet? Ich weiß gar nicht, ob ich jetzt was Falsches erzähle. Übernommen wahrscheinlich, ne? Ja, Nee, gegründet haben wir es nicht. Das war ein schräger Weg, der sehr kurz entschieden wurde. Ein Freund von mir hatte auch einen Verleih in Berlin, 25p, zusammen mit anderen. Der lag mir in den Ohren und hat gesagt, Sebastian, ich habe jetzt diesen einen Verleih, ich kann mich da nicht so richtig drum kümmern. Du musst es jetzt machen. Und das war sehr bestimmt. Und ich war Fotograf und Kameramann und war Kunde bei 25p. Dadurch kannte ich ihn auch über andere Wege, egal. Und meinte, was soll ich denn mit dem Verleih? Was soll das? Und dann habe ich da eine Woche drüber nachgedacht und dachte, naja, warum nicht? Und wollte es aber nicht alleine machen und dachte, es wäre vielleicht so ein gutes zweites Standbein. Und habe dann überlegt, mit wem ich das machen könnte. Und habe dann meinen ehemaligen Kommilitonen, Markus gefragt. Und Markus war da ganz offen. Und dann hatten wir. Ich unterbreche mal kurz. Ich war schon offen, aber ich dachte das Gleiche wie Sebastian. Dachte ich so, ich bin Kameramann und ich bin bestimmt nicht im Verleih. So, ne? Also dann einen Monat später, naja, wollen wir es nicht doch machen? Nein, auf gar keinen Fall.
Und beim dritten Mal, ne, alle guten Dinge sind 3, haben wir dann gesagt, okay, jetzt machen wir es. Ja. Und war damals schon klar, dass es ein Fotorent bleibt und ist? Oder, weil ihr kommt ja dann offensichtlich beide aus dem Film und wenn ihr euch vom Studium kennt, wahrscheinlich auch Filmstudium, gehe ich von aus. Hattet ihr vor, das zu einem Filmrent auch, oder vielleicht habt ihr es immer noch vor? Also wir hatten sowieso keine Ahnung von gar nichts vor und saßen mit so einem Batzen Unterlagen im Café und ich so, ja, das ist hier, das ist die Bilanz und das ist das, was der Laden hat. Und dann haben wir da durchgeblättert und dann 2 Tage später, kurz vor Weihnachten, saßen wir beim Notar und haben unterschrieben. Und dann Krass. mehr Gedanken haben wir uns tatsächlich nicht gemacht. Ja. Ob Ich das habe jetzt gefragt, ein- wie hoch ist der Kontostand und da war irgendwas drauf und habe gesagt, naja, kann doch nichts passieren. Und wie kannst du dir erklären, dass du gefragt wurdest, ob du das übernehmen möchtest? Oh, da müsstest du jetzt Jonas fragen. Also ihr hattet ja bestimmt auch vorher schon eine relativ gute Beziehung, sonst hätte er dich ja wahrscheinlich auch nie gefragt. Ne? Und Vielleicht muss hat er ja auch 20 irgendwie- andere gefragt, das weiß ich nicht. Ah, ja, okay. Aber er müsste ja dann trotzdem auch ein bisschen von dir überzeugt gewesen sein, dass du das auch wuppen kannst, das Ding, so. Beziehungsweise das Vertrauen vielleicht gehabt haben in dich. würde ich ihm jetzt mal unterstellen, sonst hätte er es, glaube ich, nicht gemacht. Ja. Ich sehe doch sehr vertrauenswürdig aus. Auf Ich- jeden ich Fall, weiß es. ja. Nee, ich kann es dir nicht sagen. Also, wir kannten uns gut und er hat das Gefühl gehabt, dass ich das machen könnte. Und dann war er, glaube ich, sehr froh. Das heißt, von der Frage bis hin zu, es gehört euch, ist gar nicht so viel Zeit vergangen. Nee, überhaupt nicht. Halbes Jahr vielleicht. Ja, also Von der gefühlt ersten waren das für Frage? mich 3 Wochen. Hm. War das wirklich so lange? Das war wirklich lange. Ja, ja. Aber wir waren doch da, haben den Laden angeguckt und 3 Wochen später haben wir unterschrieben. Das ja, aber bis wir den Laden überhaupt angeguckt haben, verging schon Ach schon so, was. also, ja, gut, Also das- eure Entscheidungsprozesse Ja. auch und so, ne? Okay, Ja, das gut, war die ja. Phase, wo er immer wieder ankam und mich Genau. gefragt hat. Mhm. So. Ja. Aber dann wirklich drüber nachzudenken, mache ich das jetzt mit dir oder nicht? Oder also machen wir das jetzt? Ja. Das war sehr kurz. Mhm. Sehr Genau, kurz. das war sehr spontan. Und zum Glück, sonst hätte man es wie in vielen Dingen im Leben wahrscheinlich auch nicht gemacht. Ja, ja. Ja, der Druck hat wahrscheinlich geholfen. Ja. Ja, und wenn ihr das jetzt aus der heutigen Sicht betrachtet, so wie naiv wart ihr, beziehungsweise was war dann doch genauso, wie ihr es gedacht habt? Auf einer Skala von 1 bis 10, Naivität 10. Ja. Manchmal ist es gar nicht so schlecht, oder? Dass man nicht genau weiß, worauf man sich einlässt. Das Also, war wirklich absurd. Also wir haben den Laden übernommen, wir haben kurz vor Weihnachten unterschrieben und am 2.1.2020 standen wir in dem Laden und wir standen in unserem eigenen Laden, den wir gerade gekauft hatten und hatten keine Ahnung von gar nichts. Boah, aber 2.1.2020. Wir haben ja vorher schon ganz kurz gemerkt, das ist Corona-Zeit gewesen. Es Ja. war ja noch nicht Corona-Zeit dann eigentlich. Es war ja alles noch gut. wirklich 4 Wochen vorher gefühlt dann. Ja, das Da habt ihr euch ja auch bestimmt ein bisschen in die Hose gemacht dann, oder? total. Also erstmal standen wir im Laden, hatten keine Ahnung von gar nichts und mussten uns von den Mitarbeitern, die es noch gab, unseren Laden erklären lassen. Mhm. Und dann haben wir uns da so langsam reingefuchst und dann bist du auf den Dreh gegangen und dann kam Corona und dann hat das Telefon vorher schon oft geklingelt, aber dann hat das Telefon noch mehr geklingelt, aber es waren keine Zusagen, sondern Absagen. Und das war schon krass, da stand ich wirklich alleine noch im Laden. Wir hatten das gerade so gemacht, dass wir den Rest der Mitarbeiter da sind die Verträge ausgelaufen und wir haben das dann alleine gemacht und dann saß ich wirklich jeden Tag allein im Laden mit einer Maske und Laden durfte auch nicht auf sein. Mhm. Und dann habe ich nichts anderes gemacht als Förderanträge, die Überbrückungshilfen und so weiter. Das war noch die Zeit, wo man sich dann anmelden musste und in der Warteschlange war man irgendwann diese, dran. diese Das hätte- 30.000 Warteschlange da, ne? Das Ja, konnte für den aber auch Kredit. nachts um 3 sein. Mhm. So. Stimmt, das weiß ich auch noch. Für diese Corona-Hilfen hat man sich da Soforthilfe. anmelden müssen, ja. Ja, genau. Und du warst auf dem Dreh und kamst nicht raus in Süddeutschland? Genau, also wir haben es im Januar angefangen und was für uns neu war, es gibt eine Software, ne, die die ganzen Artikel verwaltet. Weil du kannst ja nicht eine Kamera verleihen und dir dann irgendwie merken, Ja. in 3 Wochen will sie jemand anderes haben oder so. Ne? Und das Ja. ist ein sehr komplexes Ding. Ne? Da sitzt man Mhm. dann schon mal 4 Wochen und muss das erstmal verstehen. So. Da Mhm. hatten wir jetzt dann 2 Monate Zeit, ne, Januar und Februar, das zu machen. Und dann hatte ich schon einen Spielfilm zugesagt als Kameramann und meinte dann, tschüss Sebastian, ich fahre mal los zur Vorbereitung. Und
der erste Drehtag war der 16. März und am 15. März wurde der Dreh abgeblasen. Nice. Dann habe ich Sebastian angerufen und gesagt, pass mal auf, was ist denn in Berlin los? Und er so, die Spielplätze sind zu, die Schulen sind zu, die Kindergärten sind zu, bleib einfach, wo du bist. Und wir waren im Schwarzwald. Und damals wusste man ja noch gar nicht. Also und dann dachte ich mir, was okay, abgeht, ne? dann verlängern wir jetzt hier diese Ferienwohnung. Das ging aber auch nicht, weil private Reisen waren nicht erlaubt. Also haben wir daraus die Vorbereitung für den Film einfach verlängert, ne, dass man aus beruflichen Gründen da bleiben durfte. Und so haben wir dann quasi die ersten 2 Monate Corona da unten verbracht, ne, während Sebastian versucht hat, irgendwie diese Bank zu beruhigen und zu sagen, naja, jetzt keiner weiß, was passiert. Ja. Es war schon ein Brett. So, ne? Aber ihr sitzt heute hier, also man weiß ja schon, es wird ein Happy End geben. Aber der Weg ist doch, also ich glaube, viel schlimmer kann es wahrscheinlich nicht werden und das war eine gute Probe. So. Und ihr habt es durchgehalten. Wobei ich auch sagen muss, ich höre immer wieder von auch Kollegen, Fotografenkollegen, dass Corona, also als dann dieser erste Schreck vorbei war, für viele die besten Jahre waren. So, auch für mich tatsächlich. War das für euch ähnlich dann? Also es ist ja irgendwann dann auch schon wieder losgegangen, ne? Und dann gefühlt ging es dann auf einmal richtig ab, so ein halbes Jahr. So Sommer 2020 ging es dann wieder los, so ein bisschen. Und dann hattet ihr ja wahrscheinlich auch wieder zu tun. Ne? Sonst wäre der wahrscheinlich jetzt nicht hier, ne? Wir haben natürlich alle sehr großes Glück gehabt, weil unsere Branche konnte und durfte ja relativ schnell wieder arbeiten unter Hygienebedingungen. Ja. Und der Bedarf an Bildmaterial ist extrem gestiegen, weil jeder Friseur verstanden hat, er muss jetzt online gehen, wie auch immer. Und da gab es großen Bedarf, weil alle Leute zu Hause saßen und nur noch online geshoppt haben. Das habt ihr gemerkt, das haben wir gemerkt. Ja. Das hat uns letztendlich gerettet, ne? Aber das war natürlich trotzdem harte 6 Monate, bis das wieder anlief, weil da hast du dir gerade einen Laden gekauft und 3 Monate später. Hätte auch anders laufen können, ne? Ja. Definitiv. Ja. Also in einer anderen Branche weiß ich nicht, ob das funktioniert hätte. Ja. Vor allem eben, wenn man noch, so wie ihr dann neu in dieser Welt auch ist, so, ne? Wenn ihr jetzt schon 20 Jahre Erfahrung gehabt hättet in Rental-Business, dann wäre das vielleicht auch für euch entspannter gewesen im Sinne von, ja, schaffen wir schon oder müssen wir jetzt ein paar Hebel drehen und dann ist cool. Aber wenn ihr da so frisch drin sitzt. Ja, komplett. Also vielleicht war das auch der Vorteil von uns, dass wir zu dem Zeitpunkt noch so klein waren, dass das jetzt auch noch nicht so wehgetan hat. Da waren wir auch noch in einem anderen Laden mit 100 Quadratmetern. Wie das heute funktioniert, das frage ich mich bis heute, wie wir da jemals Also man muss arbeiten dazu sagen, für die jetzt denken, 100 Quadratmeter ist viel, 100 Quadratmeter ist richtig wenig, so für ein Rental-Business. Ja. Da können wir vielleicht mal eine ganz gute Überleitung zum Rent selbst machen. Sagt uns doch mal so ein paar Facts. So, wie groß ist euer Laden? Wie viel Equipment habt ihr? Also kann man das in eine Zahl fassen? Ist es von wo bis wo geht's? Also viele verstehen, glaube ich, auch noch nicht, dass ihr nicht nur Kameras oder so oder Objektive verleiht. Ihr verleiht auch Stühle, ihr verleiht Stative, also ihr verleiht ja wirklich alles, was man für eine Produktion braucht. Nebelmaschinen, der Klassiker, genau. Ja, erzählt doch mal so ein bisschen, wie sieht euer Laden aus? Was geht ab? Wer kommt zu euch? Wer mietet es? Warum? Also von der Größe her ist es, also wir haben uns jetzt über die Jahre mindestens verdoppelt. Wir sind umgezogen in die Straße der Pariser Kommune. Sehr schönes Gebäude aus der DDR-Zeit übrigens. Diese Prunkbauten auf der Karl-Marx-Allee. Ja. Das ist irgendwie schwer zu sagen. Also ich habe den Überblick verloren. Das sagt vielleicht alles. Also wir verleihen eben vom Sandsack, um das Stativ zu beschweren, bis zum Funkauslöser für den Blitz, bis zu Batterien für die Kamera, Mittelformat, kleines Format. Wie sieht es bei Film mit euch aus? Filmzeug? Da sind wir sozusagen mit der, zumindest was die Lichttechnik angeht, natürlich mit der Entwicklung gegangen, weil die jüngeren Fotografen sind es nicht mehr gewohnt zu blitzen. Die wollen natürlich sofort sehen, was sie haben. Ja. Und die Kameras sind sensibler geworden und die Lichttechnik ist stärker geworden. Und preiswerter auch. Genau, deswegen haben wir natürlich massiv in Dauerlicht investiert. Das hatten wir, also als wir den Laden übernommen haben, hatten wir, glaube ich, 2 Janni Beams oder so. Das ist extrem gewachsen und der Filmbereich, wir bieten jetzt noch nicht komplett, also es gibt ja wirklich Filmrentals, die machen nichts anderes. Ja.
Das ist natürlich ein Bereich, der ist nochmal riesig und auch mit riesigen Investitionen verbunden. Ich sage mal, in dem drehbegleitenden Spektrum sind wir gut aufgestellt. Mhm. Aber wir müssen uns dem auch weiter öffnen, weil inzwischen gibt es fast keinen Shoot mehr ohne Bewegtbild. Mhm. Deswegen ist das sowieso, es wächst und wächst. Aber Ja. das ist, nicht umsonst Ja, und gibt es nur Verleiher, die nur das Ja. machen. Aber es wächst. Wahrscheinlich müsst ihr auch nicht jetzt direkt an irgendwie 5 Arri Alexas denken, sondern vielleicht erstmal an so Content Creator und so Genau. weiter, kleine Rigs. Es gibt ja, es wächst ja immer mehr, Film wird immer mehr gemacht. Mhm. Und da ist ja auch schon, da merkt man ja, also merken wir ja auch bei unseren Jobs, ohne Bewegtbild geht nichts mehr. Ja. So. Ja. Manchmal leider, manchmal auch Ja. schön. Was wird denn so am häufigsten gerantet und was am wenigsten? Vielleicht wisst ihr das aus dem Kopf? Ein Drehteller ist selten, Ja. aber sehr teuer. Ja. Ein Drehteller, ja. Habt ihr auch so ein Laufband? Was haben wir? So ein Laufband, wo Models drauf Nee, laufen? aber ich habe tatsächlich. Es gab mal Sehe eine ich Zeit, oft. gab mal eine Zeit, da haben Kunden Trampoline angefragt. Oh. Und da habe ich tatsächlich kurz überlegt, ob wir eins kaufen, aber es gibt Sachen, die kaufst du. Was ist denn selten? Drehteller ist selten. Ich wollte gerade sagen, gibt es eine Regel bei euch? Weil ich kenne das von einem anderen Kollegen, der auch so ein bisschen Sachen vermietet. Der sagt immer, wenn es 3-mal angefragt wird, dann kaufe ich es. So. Die Regel gibt's. Kann man wahrscheinlich nicht immer anwenden auch, ne? Nee, kann man nicht immer anwenden. Also wenn jetzt einer eine 20 kW anfragt 3-mal, dann werde ich die immer noch nicht kaufen. Ja. Oder es gibt Sachen, zum Beispiel Grits, ja. Die Grits, das sind diese Waben für die Lichtformer. Und für Rahmen 20x20, da kostet eine Wabe 4.000 Euro. So. Mhm. Ah ja, krass. Und, Stimmt, ja. Und die wird für 80 Euro vermietet oder so. Ja. Ne? Und Ja. geht einmal im Jahr raus am Ende des Tages. Ja, das ist halt das Ding, ne? Es gibt Equipment, das ist günstig in der Anschaffung und lohnt sich dann im Verleih, weil es erstens nicht kaputt geht, zweitens nicht so schnell überholt wird oder überholt ist durch neue Versionen. Stative ist ein gutes Beispiel dafür. Und es gibt eben auch Equipment wie so eine 4.000 Euro Wabe, die 2-mal im Jahr angefragt wird, so für crazy Sachen, die lohnt sich dann halt nicht zu kaufen. Ne? Ich würde sagen, Objektive gehen sehr gut, ne? Weil viele Fotografinnen und Fotografen leisten sich einen guten Body und haben dann aber nicht den Full Range der Linsen. Ne? Weil Stimmt, ja. Kostet ja auch Geld, jede Brennweite, und manchmal braucht man halt ein besonders weitwinkliges oder einen langen Zoom. Ja. Und das ist auf jeden Fall ein großer Teil auch. Ne? Ja. Von Ich so würde sagen, kleinen von Dingen. jeder Marke, das 2470 ist das meist gerentete. Ja? Das wundert mich gar nicht, ehrlich 2,8. gesagt. Ich dachte Ja. immer, das Blende. kaufen sich die mal. Das ist das, was sich alle kaufen und dann mieten sie sich die keine Ahnung, die 70-200s und die 14, was auch immer, dazu, weil die so selten gebraucht werden. So. Aber es ist schon auch relativ teuer, wenn du das Ja, 2.8er ja, klar, willst. Und ja. dementsprechend, glaube ich, haben auch viele so das typische 50-1.8 Ja. oder dann so vielleicht das Kit-Objektiv, mieten sich das dazu. Ja. Mal so vielleicht als Größenordnung, wie viele Jobs am Tag in der Woche setzt ihr um und laufen durch eure Hände sozusagen? Im Schnitt würde ich sagen 10 bis 12. Am Tag? Ja. Ich würde sagen, inzwischen sind wir sogar bei 20. Das ist ja eine Ja, enorme zwischen Zahl. 10 und ne? 20 pro Ja. Tag. Ja. Und klar, das geht dann von der Linse bis zum großen Job, wo ein ganzer Sprinter voll geladen wird. Ja. Ne, aber eben einzelne Fotografierende schon bis zu 20 am Tag. Ne. Crazy. Mhm. Ich hätte weniger gedacht, ehrlich gesagt. Warum? Nicht, weil, nee, einfach so jetzt vom Gefühl her hätte ich jetzt so 5 gesagt oder sowas. Aber, Na gut, man muss natürlich dazu sagen, aber ihr habt wahrscheinlich auch Mini-Dinger, wo dann irgendwie ein Objektiv mal raus muss. Ne? Genau. So, ja. ist ein Auslöser, wie gesagt, Fotografen füllen ja ihr Equipment, was sie selber haben, oder Genau, ja. auch Filmemacher mit unserem Equipment auf. Ja. Und das ist halt oft mal eine Linse oder auch ein Auslöser oder ein Blitz oder so. Aber das gepaart dann mit Jobs, wo irgendwie 80 Produkte mit rausgehen, ist das natürlich schon. Ja. Also als wir anfingen, ne, diese Verleihsoftware, die hat so einen Zeitbalken, wie man im Google-Kalender dann so sieht, ne, an welchem Tag was ist. Und das hat früher auf eine halbe Seite gepasst und inzwischen muss man runterscrollen. Also so, Also gut für euch, ohne dass man jetzt jetzt genaue schauen muss. Zahlen zu wissen, aber es Ja. hat auf jeden Fall Ja. zugenommen. Ja. Nice. Habt ihr auch generell das Gefühl, dass gerade wieder mehr Equipment angefragt wird, so in der Branche generell, oder hat das damit jetzt gar nichts zu tun? Wisst ihr, was ich meine? Also gibt es gerade irgendwie gefühlt wieder
mehr Shoots, weil ich hatte schon zwischenzeitlich so das Gefühl, dass die Produktion ein bisschen runtergehen. Ne, das haben wir tatsächlich nicht wirklich gemerkt, aber klar, die saisonale Abhängigkeit haben wir natürlich auch. Mhm. Also wenn jetzt die ersten Jobs reinflattern, wo das Projekt heißt Lebkuchen, dann weiß man schon, welche Zeit langsam blüht. Aber kann ich eigentlich nicht sagen. Also wir sind eigentlich ständig gewachsen, aber das ist vielleicht auch hat jetzt unbedingt nicht unbedingt mit der Saison zu tun oder mit dem Volumen. Wir Oder haben, der glaub ich, wirtschaftlichen Lage im Land oder so. Ne? Das war naja, unabhängig. ich glaube, wir haben schon auch davon profitiert, dass Leute von woanders zu uns gegangen sind. So. Mhm. Kann man bei euch sagen, es gibt eine Saison immer und Stoßzeiten und weniger? Weil gefühlt bei uns Fotografen ist es immer so, vielleicht kennt ihr das auch noch aus euren Kameramann-Zeiten, gefühlt habe ich gerade keine Jobs zum Beispiel und andere haben voll viele Jobs. Und dann in 2 Monaten ist es umgekehrt. Dann sage ich, Anfragen ohne Ende. Und die andere Person beschwert sich, dass sie keine Jobs hat. Und bei uns ist es immer so voll die Einzelwahrnehmung subjektiv. Und ihr habt ja aber eigentlich schon eher so dieses grobe Ganze und seht so, wie der Markt, sage ich mal in Anführungszeichen, gerade ist. Gibt es da feste Zeiten, wo ihr sagt, also man sagt ja immer so schön, Anfang des Jahres geht erstmal gar nichts. So, wahrscheinlich ist das schon bei euch so. Aber könnt ihr sagen, im Sommer ist mehr als im Winter oder ist das auch eher so ein bisschen random bei euch? Ja, das hatte ich auch gerade so im Kopf, weil ihr wirklich diesen Blick von oben drauf habt und man selber ja dann doch eher nur so aus seiner subjektiven Sicht das Ganze sieht. Das ist eigentlich so ein Verlauf, ne? Also Anfang des Jahres ist es sehr, sehr low und dann geht es langsam los und dann haben wir so Peaks so kurz vorm Sommer, also obwohl dieser Sommer auch sehr stark war, muss man sagen. Und dann flaut so dieses Sommergeschäft dann wieder ein bisschen so ab und dann kickt das Weihnachtsgeschäft meistens wieder. Und im Januar macht ihr Urlaub wahrscheinlich. Schön wär's. Inventur. Wenn ihr braucht so einen Pop-Up-Store in Kapstadt, dann läuft der Ja, Januar auf genau. jeden Fall richtig gut. Also ich habe das Gefühl, ehrlich gesagt, auch seit Corona, weil wir ja die Zahlen von vor 2020 auch mit vergleichen können, ist das so azyklisch geworden. Ne? So kurzfristig, viel nervöser, viel schnelllebiger, kürzere Anfragen. Ne? Ja. Das ist nicht, dass jemand 4 Wochen vorher fragt. Die rufen am Abend vorher an, sagen, ich brauche einen Sprinter voll Sachen. So, ne? Und so kann man gar nicht mehr richtig vorhersagen. Vielleicht war dieses Jahr der März Bombe und dafür der April schon wieder viel zu schwach. Und so habe ich auch das Gefühl mit den Fotografierenden, die zu uns kommen, manche sieht man wieder häufiger, andere sieht man dafür gar nicht mehr. Also irgendwas ist passiert auf jeden Fall. Ja. Was macht ihr eigentlich, wenn so eine Anfrage einen Abend vorher kommt und ihr habt nicht alles da, was gefragt wird? Du meinst das, was wir jeden Tag machen? Genau. Helft ihr euch untereinander aus als Rand? Ja. Also, ja. Ja, also das ist tatsächlich auch ein Ding, wo wir uns jedes Mal fragen, seit wann weißt du oder ihr, dass ihr morgen einen Shoot habt? Also wann war es? Vor 2 Wochen hat um 16 Uhr jemand angerufen, ja, wir sind hier gerade auf dem Recce. Ich könnte in einer Stunde eine Liste schicken und wir brauchen es morgen. Und da fragt man sich wirklich, was zum Geier? Ihr seid jetzt auf der Recce? Mutig, sag ich mal. Und wir machen um 18 Uhr zu. Wir haben das dann hingekriegt, waren um 19 Uhr da raus, aber da fragt man sich wirklich, warum? Naja, es funktioniert ja. Die Leute gewöhnen sich ja dran, Ja. dass sie wissen, sie fragen bei euch an und es wird möglich gemacht. Das ist halt Rand One. Genau, also ich muss auch sagen, möglich. das wollte ich nämlich auch gerade sagen. Ich hatte gestern zwar in Hamburg einen Shoot und habe aber da auch spontan einen Blitz gebraucht. Und das ist ja was allgemein für ein Rental dieser Riesenvorteil ist. Ich meine, natürlich, es ist klar, dass das auch nervt, wenn jemand einen Tag vorher anfragt, ich brauche das und das für euch. Aber das ist ja auch quasi eure gute Daseinsberechtigung, dass ihr eben diese Möglichkeit habt, Dinge möglich zu machen für solche spontanen Dinge. Und ich sage jetzt auch mal, Fotografen den Arsch zu retten, so in dem Sinne, wenn mal was kaputt geht, dass man schnell einen Kurier schickt und so weiter. Und das unterscheidet ja so ein Rent, so einen lokalen Stadtrent deutlich von diesen Online-Services, die es zum Beispiel gibt. Wir haben ja auch ZuhörerInnen, die nicht in Berlin oder in Großstädten wohnen, die ja vielleicht auch sich mal eine Kamera mieten oder sowas. Das ja auch gibt ja mittlerweile auch diese Online-Portale, wo man das auch teilweise günstiger mieten kann. Aber das ist ja für einen lokalen Rent, egal in welcher Stadt,
dieser Riesenvorteil. Ihr seid sehr nah mit den Leuten zusammen. Es ist fast schon so eine Art Kollegschaft. So. Ihr kennt die Leute, man kennt die meistens auch persönlich. Die können in den Laden kommen, man trinkt auch mal ein Käffchen und so. Und das ist ja das, was auch viele gerne machen. So. Auch, dass man nicht immer irgendwie so ein Online-Tool bedienen muss und dann klicken hier und so, sondern auch eine Mail schreiben kann oder anrufen und so weiter. Und das ist ja auch das Geile daran irgendwie so ein bisschen, ne? Dass man Ja, ich meine, das war jetzt vielleicht ein bisschen, also wir fragen uns, warum das so ist, aber auf der anderen Seite ist das natürlich auch die große Freude von uns daran, Leuten das möglich zu machen, dass das überhaupt so flexibel ist. Und das ist ja auch der Spaß an dem Beruf, dass die Leute da irgendwie dann ihren Job so machen können, wie sie das wollen. Also das ist ja auch nicht so, dass sie sich das ausdenken, dass sie das so spät bestellen, sondern sie natürlich auch in der Produktionsreihe irgendwie auch nur ein Rad und wir sind dann die Letzten und wir baden es dann aus, also das machen wir halt gerne. Es macht ja dann auch Spaß und Freude, wenn es dann trotzdem funktioniert. Wenn wir was nicht da haben, dann kooperieren wir nicht mit allen anderen Verleihern, aber mit unseren befreundeten Verleihern auf jeden Fall. Ne? Also wir verleihen uns gegenseitig dann Dinge, weil man nicht alles 3-mal oder 5-mal da hat. Ne? Und dann fragt man rum, so kann ich das haben. Finde ich auch sehr, sehr gut immer wieder, weil wir immer wieder an Punkte kommen, wo wir beide sagen, so die Branche braucht mehr Zusammenarbeit und weniger Ellenbogengesellschaft. Und da ist ja sowas ein Paradebeispiel für, dass man eben sagt, wir haben Konkurrenten, die kennen sich auch und wir kennen uns auch untereinander, aber wir helfen uns eben aus, wenn man da mal ein Objektiv zu wenig hat oder da noch was braucht. Und nicht so wir gehen mit Scheuklappen durch die Welt und wir sind die Einzigen. Und ich finde das immer mega gut, wenn das passiert, vor allem in der Branche. Das könnten wir uns gar nicht erlauben, also die anderen auch nicht. Und das ist wirklich auch ein Großteil des Jobs, der wirklich Spaß macht, dass man wirklich mit den Kollegen und mit den anderen Rents so eng zusammenarbeitet, dass man sich da auch immer aus der Patsche hilft. Und also das gilt ja auch für die anderen, ne? Also das ist halt Geben und Nehmen. Kein Rent kann für jede Produktion, die kommt, alles da haben. Ja. Und dann gibt es auch immer wieder diese ganz berühmten Produktionen, wo irgendeine Riesenproduktion aus USA oder so kommt und auf einmal alle Rents nichts mehr haben. Ja, das Schlimmste ist aber, wenn die Produktion aus den USA kommt und bei allen Rents gleichzeitig anfragt. Oh ja. So, und dann ist teilweise so, dann fragen die ganzen Rents untereinander, kannst du das? Und ich so, Moment mal, die Liste habe ich ja auch vor mir. So. Kennt ihr dieses Spider-Man-Meme, wo die so alle gleich aussehen und sich zuzeigen? So ein bisschen dann. Alle haben den gleichen Job und ihr wisst es aber selber noch nicht. Und irgendwann so, warte mal. Man weiß nicht, wer es ist am Ende. Ja, und wer hat es gekriegt? Aber es ist wirklich, also die Kollegialität da unter den Rents ist wirklich toll. Das macht groß. Ja. Also nicht mit allen. Aber Vielleicht mal für die noch nie bei so einem Verleih was ausgeliehen haben, die das mal vielleicht probieren wollen, junge Leute, Studenten, was auch immer. Wie läuft so ein Prozess bei euch ab? Also ich höre das erste Mal von euch. Zum Beispiel heute im Podcast. Und ich möchte mir mal was mieten für ein Projekt. Ich muss mich wahrscheinlich erstmal bei euch melden und auch anmelden. Ne? Also ihr braucht wahrscheinlich gewisse Sicherheiten wie ein Ausweis, solche Themen. Den Vornamen der Oma wissen. Genau. Alles. Wie viele Aber Kinder. also jetzt ist eure Chance. Nee, also den Prozess einfach mal von vorne bis hinten, vielleicht könnt ihr das mal kurz so. Ja, und ich möchte einmal sagen, jetzt ist eure Chance, falls es Fehler gibt, die wirklich immer wieder auftauchen bei den Anfragen. Jetzt könnt ihr sie ein für alle Mal klarstellen, dass man es so und so zu tun hat und gewisse Sachen nicht. Ja. Wann brauchst du es? Ja, das ist wahrscheinlich, wenn die Leute das nicht hinschreiben, immer schwieriger. Also alles in allem, es ist total easy. Ne? Es ist wie wenn du jetzt bei Amazon irgendwas bestellst. Ne? Du kannst es bei uns im Internet machen. Auf unserer Homepage gibt es eine Art Shop-System, wo alle Artikel da sind. Die kann man sich da reinlegen und dann kriegen wir quasi eine E-Mail und gucken dann, dass die Sachen da sind. Ne? Oder du kannst anrufen, ne? Machen auch manche gerne. Oder ist es noch einfacher oder man hat Nachfragen, ne, was soll ich nehmen? Ne, das ist auch also ihr habt auch eine beratende Qualität, Funktion, die wir ne? bei Rent One sehr hoch halten, ne, dass wir auch zur Seite stehen mit unserer Erfahrung. Ja. Und dann kann man auch ganz normal eine E-Mail schreiben und einen Fließtext. Mit der berühmten Lichtliste, die man braucht. Aber was natürlich, wenn man jetzt zum ersten Mal bei uns ist, noch nicht so klar ist, wann kann ich denn abholen und wann muss ich es zurückbringen und wie viel wird dann berechnet am Ende des Tages. Ne? Ja. Und weil man ja nicht am Produktionstag selber oft die Zeit hat, das Equipment abzuholen und dann bis 18 Uhr zurückzubringen, gibt es dann halt die faire Regelung zu sagen, okay, du kannst es am Nachmittag vor deinem Shoot abholen und bis zum Mittag nach deinem Shoot kannst du es dann zurückbringen und das ist dann ein Berechnungstag. Also einen Tag nach deinem Shoot. Ja.
Ja, Genau. genau. Ja, ich kenne es ja selber, man hat manchmal dann auch Momente, wo man es auch abends noch zurückbringen kann nach dem Shoot oder so oder auch zurückbringen will, wenn man eben vielleicht nicht in Berlin wohnt und dann direkt weiterziehen muss oder so abends. Aber man kann ja auch immer wieder, ich sage jetzt mal, ja, Vereinbarungen treffen mit euch. Wenn wir jetzt sagen, ich habe das ja auch ab und zu schon mal gehabt, wenn man dann wirklich einen Job hat, wo man wirklich sagt, so, boah, ey, da brauche ich es vielleicht doch irgendwie noch einen Tag länger, weil wir irgendwie noch auf Autobahn sind oder ich kann es erst nachmittags zurückgeben, dann kann man ja da immer drüber sprechen. Aber gerade ja, dass dieses morgens nachmittags abholen und am übernächsten Tag abends oder vormittags zurückbringen, Entschuldigung, das ist natürlich immer nice, dass man da nicht so Stress hat. Ne? Ja. Und die Preise stehen ja auch mit auf der Webseite. Also so ganz verwirrt sollte man da nicht sein, wenn die Rechnung kommt, weil eigentlich hat man es ja vorher schon mal auch als Angebot bekommen. Genau. Aber kann man dann auch spontan verlängern zum Beispiel? Wahrscheinlich nur, wenn es danach nicht weitervermietet ist. Ja, das kommt häufig vor. jederzeit. Ja, Dass viele dann doch sagen, sie brauchen es tatsächlich länger. Oder ich stehe im Stau oder Flieger verpasst oder Bescheid sagen, ne? Das ist Bescheid halt sagen. Kommunikation Plus, ist Grundlage. alles wie immer. Ja. Und man kann natürlich auch einen Kurier noch besorgen. Falls einem jetzt irgendwie es gar nicht möglich ist, selber vorbeizukommen, ist das ja auch eine Variante, die auch häufig gemacht wird, nehme ich an. 80%. in der 80%. Fotografiewelt tatsächlich ist das sehr etabliert, ne? Dass wir, wo wir auch natürlich dann sehr stolz drauf sind, wenn dann die Aufträge gut laufen, ne? Dass wir das Equipment so vorbereiten, dass jemand dann morgens zum Shoot kommt, die Kisten aufmacht und alles ist da und alles funktioniert. So, ne? Ja. Und das ist, ich komme ja aus dem Filmbereich ursprünglich. Wir haben mit Sebastian und ich haben an der Filmschule, an der Deutschen Film- und Fernsehakademie Kamera studiert. Und beim Filmrental ist es so, dann musst du hin und selber alles zusammenstecken, weil die Technik doch ein ganzes Stück komplexer ist. Ja, vor allem die als beim Kameras, ne? Fotoapparat. Die werden ja Genau. auch geriggt Da musst sozusagen. du jedes vorher. Kabel vorher ausprobieren, damit du dann bei so einem teuren Shoottag auch wirklich 100% liefern kannst. So, ne? Und diese 100% versuchen wir durch 110% Vorbereitung quasi den Fotografierenden dann möglich zu machen. Und weil eben die Fotografierenden oft in der Vorbereitung dann die Zeit nicht haben, zum Verleih zu rennen und einen halben Tag Sachen zu testen, ist das da viel etablierter, ne? Dass man sich das per Kurier dann an die Location schicken lässt. Und ihr seid ja auch nicht nur einfach ein stumpfer Rental, sondern ihr seid halt eben auch Service so in dem Sinne. Und dann ist es natürlich, also ich freue mich immer sehr, wenn Equipment sauber ist, wenn Equipment geordnet ist. Auch da die andere Seite von uns, FotografInnen, ihr kennt ja bestimmt den ganz berühmten Spruch, "Don't be gentle, it's a rental." Die gibt es nur beim Autoverleih. Vielleicht da kurz, also an alle, ich bin da selber auch definitiv auf eurer Seite. Wenn Equipment zurückgegeben wird, dann hat das was mit, finde ich, Respekt und Anstand auch gegenüber dem Rental zu tun, dass man das Equipment sauber zurückgibt, dass man es, auch wenn ein Kabel im Sand gelegen hat, vielleicht auch mal kurz abwischt, dass man das sauber zusammenrollt und solche Dinge und auch nicht einfach alles in irgendwelche Kisten zurückpackt, sondern im besten Fall das so zurückpackt, dass ihr da nicht mehr so viel Arbeit mit habt. So, auch wenn Dinge kaputt gegangen sind, das auch kommuniziert und nicht einfach drauf hofft, dass es nicht auffällt und so. Es wird auffallen. Es wird auffallen, genau. Das fällt immer auf. Das vielleicht auch nochmal von der Seite aus, ist ja auch klar so. Allein für sollte diesen klar Satz, sein. Allein für diesen Satz hat sich der Podcast schon gelohnt. Vielen Dank. Ja, also ich meine, es ist ja immer so, mit dem eigenen Equipment ja auch. Wir haben ja auch Assistenten am Job und so, und wenn die dann unsere Kameras wie Scheiße behandeln und irgendwie jede Kappe anders drauf ist und jeder Deckel, der aber eine Beschriftung mit dem Objektivmillimetern hat, woanders drauf ist, dann nervt es halt irgendwann. So, Ja, also da gibt es natürlich Extremfälle, und bei großen Produktionen, wenn jetzt irgendwie 1, 2 Sprinter rausgehen, dann ist es natürlich klar, dass da irgendwas durcheinander ist. Ne? Die Leute sind nach 18 Stunden Offene Schüttung. Die packen das dann ein und die wollen nach Hause. Das können wir auch verstehen, und da würden wir jetzt auch niemals meckern. Aber es gibt natürlich auch Extremfälle, wo dann eine Linse in Scherben wiederkommt und dann jemand sagt, ja, das war doch vorher schon so. Und wie hast du dann fotografiert bis dahin? Ja, und warum hast du es morgens nicht schon gesagt, vor allem? Ja. Ne? Warum hast du es nicht einfach gemeldet, sobald es passiert? Also vielleicht auch nochmal, wenn es passiert, einfach direkt Bescheid sagen, dass ihr Bescheid wisst. Ne? Immer so schnell wie möglich Bescheid sagen oder ein Foto machen, ne, mit einer Uhrzeit, dass man das dann nachvollziehen kann. Weil natürlich ist die beliebste Ausrede zu sagen, das war schon so. Das hören wir wie oft? Es ging einfach nicht. Vor allem, als ob ihr das nicht checken würdet vorher, als ob ihr das nicht anschaut. Es ist so, ne? Wir merken das natürlich, wenn Dinge defekt zurückkommen, weil
wir geben die nur voll funktionstüchtig raus oder haben es vorher schon vermerkt, dass zum Beispiel auf einem Filter ein Kratzer war oder so. Ja. Aber wenn die Sachen dann zu uns zurückkommen, dann gibt es das Check-and-Clean-Department, wo die Kameras angeschaltet werden, die Blende kontrolliert wird, der Sensor geguckt wird, ist er dreckig, die Kamera zurückgesetzt wird im Menü, ne, dass jeder mit einer frisch aufgesetzten Kamera anfängt und nicht irgendwelche Mit Presets von irgendjemandem da drin hat. Ja. Ne, genau. Da wird eingestellt RAW, die beste Qualität. Wird eingestellt. Der Weißabgleich auf Auto, die Belichtungszeit auf 125 und so, Vorbildlich. Sehr vorbildlich. dass Also, man die Kamera aus der Tasche nimmt und losballern kann, ohne vor einer halbe Stunde durchs Menü zu Kenne ich müssen. auch anders So. von anderen Das Rentals. muss sein, genau. Und wer das individualisieren möchte, weiß ja auch, was er tun muss. Ja. Aber dass du auf jeden Fall jetzt nicht mit der kleinsten JPEG-Größe dann am Ende nach deinem Job dastehst. So, ne? ja, und die zurückgesetzte Kamera, die ist auf JPEG gesetzt. Also Genau. da ist gut, dass ihr RAW einstellt. Und dass der Farbraum stimmt, ne? Und nicht auf sRGB für Richtig, Monitore ist, sondern Ja. auch für den Druck dann geeignet mit Adobe RGB. Ja. Ja. So die Foto-Basics, die bereiten wir vor. Vor allem bei den Kameras ist es ja super wichtig, ne, dass da Genau. einfach die Fotografen schon so ein Basic-Ding bekommen. Finde ich gut, dass ihr das macht, ja. Also macht auch Die nicht- Objektive macht auch nicht- werden auf Autofokus, auf Zoom, auf Blende durchgeprüft. Ne? Wir schließen die an der Kamera an und gucken uns das im Detail nochmal genau an. Dann werden sie sauber gemacht und kommen wieder in die Schublade bis zum nächsten Einsatz. Und wenn was nicht stimmt, dann kommt ihr auf die Wall of Shame und die ist nicht klein. Was mit der Kamera? Wir haben Nee, Nee, der Name kommt auf die Wall of Shame. Ach so. Naja, wenn was kaputt ist oder irgendwas Okay, fehlt ja. oder so, dann kommt dein Lieferschein an die Wall of Shame und Oha. dann. Da habe ich ja ganz doll Angst. Ich habe bisher Na. zweimal was bei euch gerantet. Ich hoffe, alles war in Ordnung. Nein, es ist jetzt nicht Wall of Shame so, du kriegst jetzt nichts mehr, sondern Ja. der Schein wird sozusagen abgearbeitet. Dann kriegst du halt Bescheid, das und das fehlt. Okay. Und wenn dann alles wieder da ist, dann kommt es Dann ist wieder alles runter. gut. Okay. Dann alles in Darf Ordnung. nie wieder Ja, Kundin ja. sein. Okay, und das ist ja auch Teil des Service, ne? Vielleicht fragt sich auch der ein oder andere, wie setzen sich die Preise zusammen? Ich meine, man weiß ja bei vielen Dingen auch, wie viel das neu kostet. Und da kann man sich auch ein bisschen zusammenrechnen, wenn ich selber kaufen würde, wie oft könnte ich es mieten und so weiter. Aber im Endeffekt geht es ja auch nicht nur um das Produkt selber, was gemietet wird, sondern auch, dass ihr es immer checkt und dass ihr halt wirklich dann auch diese Einstellung vorher vornehmt und so weiter, dass man sich wirklich darauf verlassen kann, ich kriege ein funktionierendes Produkt. Egal ob Lampe, Kamera, Stativ und so weiter. Ja. Ja. Gut, dass du das sagst, das gehört alles dazu. Also einer der größten Faktoren, die man, glaube ich, nicht sieht, wir haben ja gesagt, dass das meiste mit Kurier rausgeht. Mhm. Also allein die Koordination von Kurieren, das sind ja nicht unsere Fahrer, das ist ein Unternehmen, was wir beauftragen, aber allein die Warteschleife, bis man einen Kurier hat, das sind 2 Minuten. So. Mhm. Und dann Zeitfenster ausmachen, Adresse durchgeben, Telefonnummer, Ansprechpartner, Fremdfahrer einsammeln, das ist extrem aufwendig. Ja, So, und wenn mal und was die nicht Leute, ankommt, dann die Fotografen noch beruhigen und alles. Ne? Genau, und die Ja. Leute sagen, das ist auch das, was die meisten sagen, ich brauche das um 15 Uhr. Das geht schon mal nicht, weil der Kurier sagt, es gibt keinen Kurier auf der Welt, der um 15 Uhr da ist. Die brauchen ein Zeitfenster von 30 Minuten, weil die haben ja auch 20 Touren am Tag. Ja, und Ja. Berlin ist Berlin, das darf man auch nicht vergessen. Morgen kommt Biden, da Ja. kraut's und schon, ja, was die stimmt. Kurierfahrer angeht. Ja. Ja. So, also das ist ein klassisches Beispiel für, ich will das geliefert, dann. Ja. So. Und was da für Arbeit hintersteckt, ist Ja. den meisten überhaupt nicht klar. Ja. Mhm. Also wir kennen alle Kurierfahrer mit Namen, weil wir so viel mit denen zu Das tun haben. glaube ich, ja. Das Mir fällt da ist- noch eine Sache zu ein. Im Studio haben wir es auch manchmal, dass Leute einen Kurier beauftragen, um halt die Sachen abzugeben und abzuholen. Was uns da immer wieder auffällt, was man vielleicht auch mal so offen kommunizieren kann, wenn man wirklich sehr viel Equipment rentet, dann braucht man noch eine Ladehilfe, weil es bei uns ja auch teilweise vorgekommen ist, dass wir dann im Studio mit halt ein- und auspacken mussten und das ist natürlich auch voll blöd und wahrscheinlich habt ihr das auch schon ein paar Mal gehabt, dass dann der Kurier wahrscheinlich auch sauer war, dass er dann super viel Sachen hin und her schleppen muss und das ist ja auch nicht seine Aufgabe, Na, beziehungsweise nur bis zu einem gewissen Punkt. Also na, so, die sind nicht sauer, die berechnen das hart. okay, ja. Aber das ist dann auch wieder eine Kommunikation mit dem Kunden. Okay, das sind dann teilweise 40 Minuten Servicezeit.
So, und das ist dann was das Doppelte von dem, was du kalkuliert hast. Und dann fragt der Kunde auch, was war denn da los? Ich sage, der musste den Kram halt einladen. Ein Sprinter, das dauert halt. Und oft ist es eben auch so, dass das Equipment einfach im Studio gelassen wird, dann der Kurier es abholen soll und dann alleine da irgendwie schleppen darf. So. Ja. Du hast gerade noch gesagt, ihr habt auch selber Sprinter bei euch, die ihr beladet, vermietet wahrscheinlich auch. Noch Habt ihr nicht. In der Zukunft wird das so sein, ja. Ist ja auch ein Konzept, dass man quasi das Auto direkt mitvermietet. Ihr beladet das Auto, den Transporter und dann wird er abgeholt. Anbieten sozusagen. tun wir das auf jeden Fall. Ja, das habe ich jetzt falsch gesagt. Also wir haben keine dauerhaft, aber wir haben natürlich ein Unternehmen, mit dem wir arbeiten. Ah, okay. Produktionsfahrzeuge kannst du bei uns auch mieten. Ja, genau. So. Also wenn du jetzt einen Sprinter brauchst, dann kannst du quasi direkt einsteigen und mit dem Equipment schon losfahren. Beladen, losfahren, wenn du möchtest. Macht ja auch immer mal wieder Sinn, ne, wenn man. Genau, aber das ist zum Beispiel auch ein muss. Posten, der sagt dann, okay, ich will das morgen früh um 9 abholen mit dem und dem Kram drin. Da sind 2, 3 Leute mit Koordination, mit Mietwagen, mit Packen, sind 2, 3 Leute eine Stunde beschäftigt. Ja. So, und das ist keine Position, die wir berechnen. Ja. So, Haben wir schon mal gesagt, wie viele bei Rent One arbeiten? Es seid ja nicht nur ihr 2. Stimmt. Wie viel sind wir denn Ich würde jetzt? sagen 10. 10 Aber nicht Festangestellte. gleichzeitig. Und wir, dadurch, dass wir ja auch gerne beratend zur Seite stehen und so vielleicht eine Art Boutique-Verleih sind, wo man einen persönlichen Kontakt hat, wo man sich mit Vornamen kennt und so, haben wir auch viele, die jetzt von der Fotoschule kommen und das als zweites Standbein haben, ne? Dass sie die Hälfte der Woche bei uns sind. Und dadurch ergibt sich die Zahl, ne, dass sie sich abwechseln in der Woche. Das ist ein guter Punkt, was du da sagst gerade, weil ich glaube, wir haben schon mal darüber gesprochen in irgendeiner Folge, wo es, glaube ich, so auch darum ging, wie wird man Fotograf, wie wird man Fotoassistent, diese ganzen Themen. In einem Rent anzufangen, sei es ein Nebenjob, sei es Fulltime, nach dem Studium, nach der Schule, nach der Ausbildung, was auch immer, ist Gold wert, meiner Meinung nach. Weil nirgendwo sonst lernst du mit jeglichen Marken, jeglichen Kameras umzugehen und zu handeln wie in einem Rent. Also jeder hat vielleicht seine eigene Cam dann so, aber wenn es dann ums Thema Assistieren geht, wie kriegst du denn so eine GFX mal in die Hand das erste Mal? Es ist ja auch nicht so selbstverständlich, dass man mal so eine 5.000-Euro-Kamera mal schön ausprobieren kann und lernen kann und so weiter. Also das finde ich auch immer wieder auch für euren Nachwuchs sozusagen, da lernst du halt alles so. Auch die Brise. Ja, nicht nur Technik. Und du musst natürlich auch nachdenken. Also es gibt ja auch reihenweise Anfragen, auch am Telefon. Ja, ich habe morgen Shooting. Ja. Ja, genau. Und es ist ein Model. Ach so, ja. Geil. Und wo ist das? Weiß ich noch nicht. Ja, wie groß ist der Raum? Weiß ich auch nicht. Und so Anfragen habt ihr wirklich? Krass. Das ist tatsächlich so. Und dann muss man halt nachdenken, also manchmal auch konkreter, ne? Ich bin im Raum und ich hätte gerne eine Kante und alles weich. Und dann kriegst du auch so Moodbilder, also teilweise auch Moodbilder, wo ein Bild nach dem anderen jedes komplett anderes Licht und dann muss man schon sagen, welches dieser Lichtstimmung möchtest du. Aber ich würde nur sagen, nicht nur die Technik lernt man kennen, sondern auch, man muss halt auch nachdenken und ja, ist auch Logistik, ne? Also so dieses ganze Zeitmanagement, also ist halt. Ja, aber auch kreativ darüber nachdenken, der möchte das haben, so soll es aussehen, wie setzen wir das um? Ja, stimmt, ja. Ist der alleine, ne? Kann der jetzt, ne, es gibt von so Generatoren für Blitzanlagen, ne? Der letzte heißt es von Profoto, zum Beispiel Pro 11. Wenn der jetzt 3 Stück von denen haben will, ist der alleine, kann der überhaupt 6 Blitzköpfe und alles so, ne? Und gerade weil man halt online bestellen kann, auch über so eine Maske, kann man ja auch einfach, sag ich mal, einen Blitzkopf bestellen und vergessen, den Generator dazu zu bestellen, wenn man sich damit nicht auskennt. Und dann Klassiker auch. Ist es ja eure Aufgabe oder eure Service auch zu sagen, so du, da hast du noch was vergessen. So. Das ist unser täglich Brot. Also Klassiker ist auch, Leute bestellen eine Softbox und denken dann, da kommt Licht raus. So, das ist aber nur ein Lichtformer. Da ist keine Dauerlichtlampe rein, kein Blitz rein. Ja. Aber genau. Das ist auf jedem 3. Lieferschein steht bei Abholung, fragt nochmal, braucht ihr noch ein Stativ fehlt für die Anzahl der Lampen. Also das ist halt auch viel Mitdenken. Und aber voll. davon, darf man nicht vergessen. Genau, das ist das, was wir auch sehr hochhalten wollen. Und das wissen die Leute auch zu schätzen, dass wir da sozusagen da mitdenken und denen sozusagen verhindern, dass sie am Set nicht arbeiten können.
weil sie nicht dran gedacht haben. Und falls jetzt jemand zuhört, der sich das vorstellen kann, zum Beispiel während des Studiums bei euch ein bisschen mitzuhelfen, Teilzeit zu arbeiten, seid ihr da immer mit auf der Suche? Kann man euch einfach eine Mail schreiben? Können Sie auf jeden Fall. Wir sind immer wieder mal auf der Suche, weil, wie gesagt, wir arbeiten gerne mit jungen Fotografen, die von der Schule kommen, die sozusagen die Überbrückungszeit zwischen Fußfassen und Arbeiten bei uns verbringen. Und wir haben da schon ein paar Generationen Großgezogen. durchgebracht jetzt. Voll schön. Aber Also- auch, ist ja auch super schön, ne? Wenn ihr dann so eure, Ja. wie sagt man, das Schäfchen dann freilasst und dann sieht, wo die hingehen und wie weit die kommen und so weiter. Flügge Ist ja auch Ja, toll, und dann ja. selber riesen LKWs ranten für ihre großen Produktionen. Das ist Tatsächlich, natürlich ja. dann auch schön, ja. Tatsächlich, ja. Können dann auch selber packen bei uns. Nachwuchskundenmanagement. Das ist auch sehr- Ja, können Sie selber sagen, hier, komm mal rein, mach selber. Weißt du, Die alles sind dann steht. die halt die genau wissen, wie es funktioniert. So. Tatsächlich, ja. Und dann vielleicht auch eure zukünftigen KundInnen sozusagen. Ne, wenn das Zeug zurückkommt, kannst du es eigentlich schon wieder ins Regal stellen, Ah, ohne ja. zu checken. Da wird nichts vertuscht. Nee, Genau. Ja. Geil. nee. Was ist vielleicht so eine Geschichte, wenn wir kurz nochmal bei dem Thema sind, die euch fassungslos gemacht hat, die bis heute im Gedächtnis geblieben ist? Irgendwas ganz Absurdes? Vielleicht kam mal eine ganz andere Kamera zurück, die ihr gar nicht rausgegeben habt. Oder ich weiß es nicht, ich arbeite nicht im Rent. Also kurioserweise, es verschwinden ja auch immer wieder mal Sachen und ich habe da gestern drüber nachgedacht, ich will es ja gar nicht Ausrede nennen, aber die Geschichte, die mir am häufigsten erzählt wurde, ist interessanterweise das Meer von Mallorca. Also ich würde gerne mal an eine Bucht tauchen gehen, da müssen eigentlich 20 pro Fotoblitze liegen. Also das habe ich jetzt schon zum 3. Mal gehört, dass sie das Meer beim verschluckt das Segeln, Equipment. Shoot auf dem Boot ins Meer gefallen sind. Ah So. ja. Das ist eine Geschichte, die kommt immer wieder. Ja. Kuriose Geschichten. Ja, eine Linse kommt in Scherben zurück und es wird gesagt, es war schon so. Also da fragst du dich, da weiß ich gar nicht mehr, was ich sagen soll. Wie? Geil. Ja. Hm. Nee, wir haben da, Klopf auf Holz, eigentlich schon immer ganz tolle Kunden. Ne? Aber in dem Zusammenhang, klar, kannst du jetzt noch mal erzählen, was ist, wenn Leute versuchen, Dinge auszuleihen und gar nicht zurückzubringen? Ne? Die kriminellen Gedanken dahinter, ne? Ja. Gibt es. Was die Leute aber unterschätzen, ich habe ja gerade die Kollegialität unter den Rentals gelobt und das ist auch in dem Bereich sehr. Wir kriegen sogar Mails aus Dänemark von irgendwelchen Verleihern, hier wurde was geklaut oder nicht zurückgegeben und halte die Augen offen. Oder wenn irgendjemand verdächtig ist. Es gibt immer wieder verdächtige Anfragen, dann rufen wir auch sofort andere Verleiher an. Ey, ich habe hier, also wirklich Anfragen, ich brauche 3 Laptops, 4 Kameras für Hochzeit. Ja, So. genau. Und das ist dann schon, okay, hast du denn die Linsen? Ja, habe ich. Okay. Mhm. Also tatsächlich hatten wir neulich einen Fall, dass wir zum Glück verschont geblieben sind, aber jemand bei anderen Rentals Sachen ausgeliehen hat und nicht zurückgebracht hat. In erheblichem Umfang. Also In die hatten dann erheblichem aus einem Umfang. Kamerabereich einfach keine Kameras mehr. Ah, krass. Ja. Und der hat dann bei uns angefragt. Nee, der kam bei uns in den Laden und dadurch, dass alle Bescheid wussten, auch in unserem Laden, wir sagen, ey, hier, pass auf, der geht gerade rum. So. Also die Man Person kannte war das bekannt Gesicht? schon, wer das Ja. ist. Ja. Okay. Also das Ding ist ja, wenn du das erste Mal bei uns leihst, dann musst du halt einen Ausweis hinterlegen und eine Kaution hinterlegen. Wir wussten darüber und dann haben die Kollegen sich sehr, sehr gut verständigt und der eine hat gesagt, okay, ich frage ihn jetzt was und der andere wollte die Polizei anrufen, hat zu lange gedauert und dann fuhr gerade eine Wanne vorbei, eine Polizeiwanne auf der Straße und er ist rausgerannt und hat die Polizei angehalten und die sind dann in den Laden gekommen und haben den festgehalten. So. Und Das klingt wie so ein Film. tatsächlich ja. Showdown. Hätte man auch mal schön mitnehmen können auf Ja, ihr habt Social ja die Media. Kameras da. Einfach schnell mal aufstellen. Und Ja, das so. wäre zu auffällig gewesen. Ja, ja, Ja. natürlich. Aber ja, genau. Also da sind wir gut vernetzt. Also es lohnt sich nicht. ja, also nicht machen. Das kommt raus einfach, Ja. bringt nichts. Ne? Also ich kenne das, Ja. mir wurde auch mal eine Kamera geklaut, man kann ja auch bei den Herstellern die Seriennummern dann registrieren lassen. Sobald die dann in den Service gehen, werden die sofort geblockt und alle werden benachrichtigt, die in diese Seriennummer gehört. Es gibt genug Mechanismen für euch, dass man da in der Regel keinen Erfolg hat, irgendwie Dinge zu unterschlagen oder. Auch eine Kamera austauschen. Es gibt halt eine Seriennummer. Es fällt auf.
Also Das ist als Equipmentverleiher, ne, das ist eine der großen Gefahren und deswegen, ne, manche wundern sich, warum muss ich hier 3.000 € Kaution hinterlegen? Ja. Aber das ist halt die Erfahrung, die man gemacht hat und darauf beruht das Ganze. Ne? Warum muss ich meine persönlichen Daten angeben? Das geht euch doch gar nichts an. Schon, weil ihr leiht unser Equipment und wir möchten das gerne zurückhaben und wir wissen, dass du bestimmt das auch gerne zurückbringst. Ne? Ja. Aber wir können ja nicht Am Anfang filtern, sowieso nicht. so, Ja. ne? Und sagen, irgendwann du ist es musst, dann du auch ein nicht. Vertrauensverhältnis. Das muss dann auch Ne? gerecht sein. Ja. Obwohl unsere Kaution ist sehr, sehr human, weil wir sozusagen eine Gefühlsprüfung vorher machen. Also Anfragen, die uns nicht koscher vorkommen, die nehmen wir gar nicht an. Und unsere Kaution im Gegensatz zu anderen, also es gibt Verleiher, da musst du sozusagen den Neupreis der Ware als Kaution hinterlegen beim ersten Mal und das sind dann ja schnell mal 3.000, 4.000, 5.000 Euro. Das machen wir eigentlich nicht. Also die bewegen sich im unteren dreistelligen Bereich, die Kaution. Ja. Ist man eigentlich über euch versichert oder muss man sich selber versichern? Das wollte ich auch noch fragen. Ihr habt ja bestimmt die krasseste Versicherung. Ja. Aber Ihr seid über uns versichert. Wir berechnen sozusagen eine Pauschale, eine Versicherungspauschale bei jedem Job. Es sei denn, ihr könnt nachweisen, dass ihr selber eine habt. Okay. Dann können wir das auch Eine streichen. Berufshaftpflicht, Technikversicherung. sondern Nee, genau, es muss eine Technikversicherung sein. Mhm. was hast du gesagt gerade? Berufshaftpflicht oder Berufshaftpflicht. Technik? Technik, ja. Mhm. Genau. Es gibt keine Versicherung mit 0% Selbstbeteiligung, weil sonst würde jeder Kratzer, dann müssten wir jeden Kratzer auf jedem Objektiv sofort einschicken. Ist es bei uns mit einer Selbstbeteiligung von 500 oder 600? 600. Genau, 600 € Selbstbeteiligung. Wenn was runterfällt oder durch Fehlbedienung kaputt geht. Ne? Wenn es geklaut wird. Mallorca mehr, das ist auch, ne? Wenn es Schwierig. da landet, dann 600 Euro. Ja. Genau, 600 € muss man selber zahlen. Alles, was darüber hinausgeht, also eigentlich bei jeder Linse schon, lohnt sich das dann. Ne? Ja. Ist ja auch für euch sinnvoll. Also sonst würde ja jeder irgendwie, also ja, wie gesagt, null Selbstbeteiligung. Genau, aber das können wir gar nicht machen. Genau, Versicherung es geht gibt's, also es gibt keinen Versicherer, der das machen würde, weil dann müssen wir. Und für die Person, die das dann beschädigt oder kaputt macht, ist es ja immer noch deutlich günstiger, als jetzt eine komplette Linse, die er oder sie sich selbst gekauft hat, neu kaufen zu müssen, wenn sie im Meer verloren geht. So. Ja. Wie oft kommen Versicherungsfälle? Also kann man da eine Zahl sagen? Ist das? Ich stelle es mir auch so vor, dass das jeden Tag gefühlt passiert. Es gibt so Klassiker. Ne? Du hast so eine große Softbox, shootest draußen, denkst, wird schon gut gehen, die Sonne scheint, kommt der kleine Wind um die Ecke, das Ding fällt um, Samstag 3.000 vergessen zu € mieten. Schaden. Ne? So. Ja. Das sind vermeidbare Dinge und trotzdem passieren sie schon einmal die Woche, zweimal, alle 2 Wochen, sowas. Alle 2 Wochen. Alle 2 Wochen. Also in Kann man- bösem Umfang. alle Kann 2 man Wochen. fragen, was der größte Schaden war, den ihr je hattet? Mallorca. würde ich sagen. Also Also eine Produktion, ein Job, wo wirklich so komplett, was ist los mit euch? Doch, das war Rucksack beim mit Diebstahl. Das war Diebstahl, es sei allen gesagt, ich glaube, das war in Frankfurt. Umsteigen. Das war schrecklich. Frankfurt umsteigen. Legt euch auf eure Taschen drauf, kettet euch an. Der Die Fall hält da, ging glaube ich. so, pass auf, ich erinnere mich genau. Ein lieber Fotograf, der bei uns sehr viel ausleiht, hat eine Mittelformat GFX-Kamera von Fuji dabei gehabt. Mit allen Linsen. Und allem. Ja. Mit seinem Ja. Laptop. Fuhr mit dem Zug, hielt in Frankfurt Kopfbahnhof, half einer älteren Dame ihren Koffer oben in die Gepäckablage zu tun, dreht sich um, alles weg. Sein komplettes Equipment. Also die sind da sehr professionell, die Schau. laufen da durch, lenken dich Ja. ab und haben halt 5 Minuten und da kannst du gar nicht gucken. Ja, weil da hält er dann auch, und dann wird er manchmal auch da noch getrennt, glaube ich, Genau. ne, in Frankfurt, und dann bleibt er da ein bisschen, dann rennen kommen erst die Leute, die Pfanddosen sammeln, und dann kommen die anderen Jungs und nehmen die Rucksäcke mit. Ja, Schaden, das was war, war glaube das? ich, 40.000 Euro waren das schon. Und wenn es Diebstahl ist, musst du mal eine Versicherung finden, die das absichert. Ne? Ja. Krass. Ja, Zug habe ich leider auch schon generell häufig gehört. Leute schlafen ein, Kamerarucksack auf dem Sitz nebenan, wird auch mal mitgenommen. Also echt aufpassen, da generell. Ja, Ja. Da tut es auf jeden Fall dann weh. Ja. Ich wollte jetzt noch mal fragen, ihr seid jetzt natürlich erst seit knapp 4 Jahren im Business sozusagen, aber ihr seid ja davor auch schon in der Branche unterwegs gewesen. Merkt ihr,
ja, wahrscheinlich auch sowieso nach Corona, aber merkt ihr auch Trends? Also zum Beispiel, ein ganz doofes Beispiel, Smartphone-Fotografie, sowas. Also passiert es, kommt es vor, merkt ihr, es passieren Dinge, Kameraequipment wird nicht mehr, auch die Budgets natürlich werden kleiner, das merkt ihr wahrscheinlich schon auch, aber habt ihr da bewusst was, wo ihr so sagt, so, oh ja, da geht es in eine Richtung gerade, vielleicht auch, ich weiß nicht, ob ihr mit KI überhaupt irgendeinen Berührungspunkt habt, oder ob man da vielleicht einen hat, den wir noch gar nicht kennen oder kennen können? Also ich kann nur so Trends sagen, die immer wieder mal vorkommen, wo man sich fragt, was ist denn jetzt los? Also es gab mal so eine Welle von, da wollten alle auf einmal einen Tilt-Shift haben. So. Geil. Auch in der was ist das? Hochzeitsfotografie damals. Und dann ist das wieder vorbei und dann kannst du gar nicht genug Fisheye-Linsen haben, Ja, wie auf einmal nachgefragt werden. Also sowas merken wir, also Smartphone, Promis-Filter. Filter, aber das hält sich stetig, muss ich sagen. Ja. Und dann auf einmal so Soft-FX und dann so Retro-Kram. Smartphone, klar, wir haben halt auch so Handy-Gimbals, das haben wir dann irgendwann gemerkt, dass das ein Das Markt halt, ja, ist, so, ja. aber Drohnen? Ich bin tatsächlich zusammengezuckt. Das war vielleicht vor 2 Monaten. Da kam die 3. Anfrage für ein iPhone 15 Pro Max. Ja, und wir haben ja gerade Zum- gelernt, zur 3 Laien. Zum Anfragen. Leiden. Ja. Von etablierten Kunden. So, ne? Ja. Da habe ich gedacht, Mensch, da muss ich jetzt kurz mal drüber nachdenken. Ja. Es kommt immer mehr. Also ich krieg's immer mehr mit, dass einfach, ich meine, es wird immer krasser, dass immer mehr mit iPhones oder eben mit Smartphones gedreht und fotografiert wird sogar. Also Ja, gerade Social-Media-Kampagnen, die sollen halt so authentisch wie möglich aussehen. Und gerade dieser iPhone-Look, auch ohne Grading und so weiter, das sieht halt aus wie normaler Influencer-Post, der jetzt nicht unbedingt eine Anzeige ist, wird teilweise so gebucht. Und dann kommst du da halt mit dem iPhone an. ja, das stimmt. Dann gibt es aber auch noch so die super Retro-Trends. Also wir haben, wie heißt die denn, die Sony, auf der wir gelernt haben in den ersten Studienjahren, Sony VFX, die mit Nightshot noch. VX 2000. VX 2000, die MTV-Kamera. Ja. Die Ja. MTV-Kamera, am Wo du besten auch so dieses- eine Weitwinkel raufschrauben kannst vorne, Genau. die ganzen Skate-Videos und so. Die Skate-Kamera, genau, das kommt jetzt immer mehr. Wir haben auch eine, aber das ist genau wie so eine Contax, das ist halt ein bisschen wahnsinnig, die zu verleihen eigentlich. Wollte ich weil gerade fragen, weil Contax G2 und so ist ja das typische Beispiel, kann sich keiner leisten, will aber jeder mal probieren, Mhm. ist aber auch einfach super, super riskant zu vermieten, weil man sie eben nicht mehr so einfach reparieren kann oder fast gar nicht mehr so richtig. Genau, seit März letzten Jahres gibt es keine Ersatzteile mehr. Ja. Wir verleihen sie noch, aber ich sage euch gleich, sie ist nicht rabattierbar. Das sagen auch viele, nur einen halben Tag, ich will mal ausprobieren. Ich so, ey, dass Ja. du die überhaupt bekommst, ist ein bisschen wahnsinnig. Das finde ich übrigens nochmal ein super Thema, ne? Apropos Trends und so. Analogfotografie, Mhm. könnte man jetzt nochmal eine Stunde drüber sprechen. Mhm. Da geht einem das Herz auf und ich freue mich wahnsinnig, dass Nachwuchsfotografierende das spannend finden, was da passiert. Ne? Ja. Ja. Und da haben wir natürlich auch ein Portfolio an auch Mittelformatkameras, was ich Ach, finde, schön, was ja, das ist so schön. ein Trend war, der hatte wahrscheinlich seinen Peak, aber er köchelt so vor sich hin. Ne? Mhm. Es gibt neue Fotolabore, neue Läden, wo du Filme kaufen kannst. Also Ja, so, also ne? man Da tut merkt es ja sich schon was. in Berlin, ne? Also ich fotografiere jetzt seit so 6 Jahren analog, so, also wirklich bewusst mehr und viel und die Filmpreise sind natürlich in den letzten Jahren auch in Corona explodiert. So, Mhm. Kodak kann auch nicht liefern und so, wir kennen das alle. Also die Fotografen, jedes Mal, wenn wir drüber sprechen, ist es eigentlich eher negativ, so, es wird alles teurer und so weiter. Aber trotzdem haben halt noch genug Leute Bock drauf. So. Und man merkt ja auch die ganzen Filmentwicklungsläden, die gerade so aufgepoppt sind in den letzten Jahren, die haben alle gut zu tun. So. Und die verdienen auch ihr Tagesgeschäft. So. Und Mhm. deswegen finde ich geil, dass ihr Mittelformatkameras habt, auf jeden Fall. Auch diese ganz alten Spiegelreflexkameras und so. Ja, ist mega. Ja, gut. Also verstehe ich komplett, aber ist wahrscheinlich nicht so einfach, wenn dann wirklich irgendwas kaputt geht, da Ersatz zu finden und das ist halt so das Einzige, was dann so blöd ist. Habt ihr auch so ganz alte Linsen und so noch? So diese typischen russischen, was auch immer. Ja, das ist dann diese zu so ganz nischig, geeky ne? Dinger, Also, habt ihr das auch? Du musst Was ist das nerdigste Produkt, was ihr bei euch habt? Das Nerdigste, das ist der Profoto Globe.
Und das ist lustig. Das sieht aus wie das ist eigentlich nur Ach, diese Kugel da, ne? das ist eine Kugel, genau. Und die gibt es in Deutschland nur noch 2-mal. Und da zitter ich auch jedes Mal, wenn sie rausgeht. Und neulich wollte jemand 2 haben. Und wir haben noch einen und ein anderer Verleiher in Berlin hat noch einen. Und da war ich so, okay, wenn die jetzt beide kaputt gehen, dann ist vorbei. Feierabend. Ja. Aber das nerdig ist ja nicht so nerdig, ist einfach sehr selten. Aber für was braucht man das? Also warum wollte dann die Person genau diese 2 haben und kein Dauerlicht, kein anderen Ich kenne die Blitz? von früher. Das ist nur eine Lichtformer, glaube ich. Ne? Das ist nur so eine Das ist nur eine, das sieht aus wie eine Plastikkuppel. große Glühbirne eigentlich. Ja. Das ist eine runde, weiße, matte Kugel. Ja. Die machst du auf den Blitz und dann ist es halt alles ein bisschen weicher und hell. So Ich habe das 360 damals Grad. gelernt. Ich kenne die noch aus Hamburg früher. Da gab es die auch noch. Da habe ich damals gesagt bekommen, dass man die für so Interior-Sachen gut nutzen kann, weil es einfach alles hell macht. Genau. Das ist So einfach so eine 360 Grad. Glühbirne. Ist Ja. wie eine Lantern, Ja. nur fest. Ja. Das Nerdigste, was ist denn das Nerdigste? Ich finde nerdig, wo wir jetzt schon bei analog sind, ein Polar-Bag für die Mamiya RZ67. Ja. Wo Das es ist eigentlich auch Gibt's gar da noch keine die Filme? mehr Nee. gibt und dann so Sonderkonstruktionen da gebaut werden, dass du wenigstens auf einem kleinen Polaroid dann Ja, noch ein stimmt. Ergebnis raus. Das sind noch die, wo man dann so rausziehen muss, Ja, ne? genau. Das Polaroid Mhm. selber. Ja. Geil. Och. Mhm. Und was lohnt sich für euch als Rand eigentlich am meisten? Sind es die Stative? Sind es die Kameras? Sind es die... Wir sagen immer die Kleiderstangen und Stative, sagen wir immer. Mhm. Und Ja, die Türbänke. Stative, die halten halt lange, ne? Also invest in Stil. Das ist schon Da ist die der Lebensdauer. Entwicklungsstress auch nicht so. Genau, ne, wie bei weil einem Kamera musst du halt Kamerabody. jedes Jahr eine neue kaufen, gefühlt. Laptops auch mittlerweile. Ja. Und da eben lohnt sich dann der Rent auch wahrscheinlich wieder gegenüber der eigenen Finanzierung, ne? Weil auch bei uns ist es so, wir kaufen das ja nicht und stellen das dann in Cash und stellen das dann ins Regal, sondern das sind natürlich Finanzierungen, die über ein paar Jahre laufen und die nehmen wir quasi den Fotografierenden ab. Mhm. Dass Ja. nicht jeder ein eigenes Leasing machen muss, Ja. sondern quasi, wenn du jetzt sagst, du brauchst das Thema im Jahr, dann lohnt sich das meistens nicht für 15.000 € einen Generator zu kaufen oder so. Richtig. ne? Ja. Und so, dadurch, dass wir dann die Last verteilen auf viele Fotografierende, hat sich dieses Rental-Geschäft auch so etabliert, ne? Weil das einfach Sinn macht. Obwohl das natürlich ein Extrembeispiel ist, ne? Also so ein Generator, der kostet wirklich 15.000 €. Der wird für 120, 110 verliehen. Dann kann man sich ungefähr ausrechnen, wie oft der rausgehen muss, damit er sich amortisiert Bevor er hat, kaputt geht. bevor er Ja. kaputt geht. Ja, definitiv. Ja. Ja. Ähm, Aber wahrscheinlich, das Langlebig ist wahrscheinlich Stahl, ja. mir ist gerade noch eine Frage Ach so, eingefallen. Ein Ja. Fun-Fact auf jeden Fall, wenn man sich die Statistiken dann anguckt, was musste man investieren und wie viel hat das Produkt verdient, Mhm. ist es der Sandsack. Der ist super. Der gute alte Hans. Der Sehr läuft. gut, ja. Oh, Auf die gehen den aber auch ist immer so schnell Verlass. kaputt. Ja, Scheiß dann Dinger. laufen die aus. Und das Ja. war also- Naja, man muss ihn klar dann irgendwann mal erneuern, aber für das, was man investieren muss und das, was er verdient, Ja. ist es so ein Brot und Butter. Und die braucht ihr ja Produkt. auch. Also die Produkte braucht man ja auch, um dann die Sachen, die man eben jedes Jahr erneuern muss, auch zu finanzieren. Querfinanziert, Ja, genau. Ich hätte noch eine Frage, die mir schon die ganze Zeit auf den Lippen brennt. Hm? Warum renten und nicht kaufen? Naja, also das ganze Prinzip von einem Rent basiert ja darauf, dass der Kram in der Regel so teuer ist, dass es sich nicht lohnt, selber zu kaufen. Das hat sich natürlich ein bisschen angenähert mit den neuen LED-Techniken und so weiter, aber du kannst ja, oder du kannst schon, wenn du das Geld hast, aber man kann ja nicht immer alles haben. So, und je nach Shoot, das du auch hast, jetzt brauche ich 5 Blitze, morgen brauche ich wieder nur einen, kann sich selber jeder durchrechnen. Ne? So ein vernünftiger Blitz kostet immer 4-stellig. Also wie viele Jobs muss ich machen, dass ich davon 4 haben muss mit dem ganzen Zubehör. Und morgen will ich eine Pro Globe haben. Für einen anderen Shoot möchte ich eine Den Softbox nehmen. Fotoglobe auch. Ja. Genau, den es sowieso nicht zu kaufen gibt. Ja. Nur zu leihen. Ja. Es ist ja jedes Mal anders. So. Ja. Und wenn man das Geld hat, kann man das alles selber kaufen. Aber bei großen Produktionen gehen halt LKWs raus. Ne? Das kann ja sowieso keiner. Ja. Und eben auch das, was du vorher schon gemeint hast, diese Logistik dahinter. Ne? Also ihr übernehmt ja auch diesen Teil. Und wenn du jetzt Fotografin bist oder ich zum Beispiel bin jetzt irgendwie nicht in Berlin am Shooten, sondern in Frankfurt oder wo auch immer, dann warum sollte ich jetzt hier mit dem Sprinter aus Berlin losfahren in Frankfurt, wenn es dort einen Rent gibt, wo ich alles bekomme? So, und genauso ist es für euch in Berlin. Ausländische Produktionen kommen, brauchen Equipment, natürlich bringen die das nicht mit. So.
Und was du ja auch schon gemeint hast, Trends natürlich, ne? Ja, wer leiht bei uns, ist erstmal die Frage, ne? Was haben die für Jobs? Ist es weniger der Fotojournalist, ne, der mit seiner, wo das Label mit schwarz überklebt ist und so in irgendwelche Extremsituationen geht, sondern der hat sein eigenes Equipment, weil er das einfach jeden Tag und immer griffbereit haben muss. Ne? Ja. Ich würde sagen, bei uns sammelt sich auf jeden Fall die Fashion-Welt, ne? Vom kleinen Editorial-Shoot oder groß, ne? für Magazine, bis dann zu Kampagnen für Markenhersteller. Da würde ich sagen, so Fashion-Werbung und Porträtfotografie auf höherem Niveau. Ne? Die haben einen Vorteil davon, wenn die bei uns das Equipment bekommen können, weil ich glaube, viele sind auch nicht selber zu sich selber ehrlich, ne? mit ihrer Budgetplanung. Ne? Man müsste sich selber, ich sage jetzt mal irgendeine Zahl, 800 € von dem, was man dem Kunden berechnet, auch wirklich auf ein extra Konto legen. Ne? Weil man muss das dann in die Technik in 3 Jahren wieder investieren können. Wenn man es kaufen würde. Genau. Ja. Und meistens macht man so, man hat einen fetten Job, okay, ich kaufe mir das jetzt und dann liegt es rum und verdient aber gar kein Geld. Also es war eigentlich eine Überinvestition, die sich eigentlich gar nicht lohnt, wenn man ehrlich zu sich wäre. Richtig, ja. Ne? Und da macht das dann schon Sinn, das einem Rental zu überlassen, der auch eine gute Nase haben muss für upcoming trending Equipment, so, ne? Dass wir auch als Rental immer auf dem neuesten Stand sind, dass wir eben die erste Welle gleich schon anbieten können, bevor Leute sicher sind, will ich die Kamera überhaupt haben oder so. Ne? Und das haben wir unter Umständen habt ihr ja auch schon die Kamera, bevor es sie gibt, wahrscheinlich nicht, aber ihr habt wahrscheinlich schon auch Kontakte zu den Herstellern und so weiter. Und es gibt ja definitiv Kameras, die immer mal wieder ausverkauft sind, weil sie so beliebt sind. Und dann, wenn ihr dann die da habt zum Vermieten, umso besser, ne? Und das hört gar nicht bei Kameras auf. Ne? Linsen und Lampen, ne? Im Dauerlicht, auch im Blitzlicht, ne? Kommt was Neues raus. Und dann ist es gut, da schnell zu sein. Ja. Absolut, ja. Aber das stimmt, also es kommt auch immer wieder vor, dass Leute sagen, ich bin mir noch nicht sicher, soll ich die kaufen oder nicht? Und dass sie wirklich auch zu uns kommen und sagen, ich nehme die jetzt mal 2 Tage mit und teste die. Und das galt früher nur für Kameras und wie gesagt mit der LED-Technik. Inzwischen ist es teilweise auch so, ich will mir die Lampe mal angucken, ob ich mir die selber kaufe. Also als Rent hört man das natürlich eigentlich nicht so gerne, weil früher gab es nur Arri und da kostet eine Lampe 12.000 €. Ja. Da die kam hat sich gar eben keiner gekauft. Da kam keiner auf die Idee, sich die selber zu kaufen, aber das ist natürlich auch ein bisschen demokratischer geworden. Aber ja, das kommt auch vor. Ich probiere es aus und kaufe sie mir dann selber. Wir haben Sportfotografen, wir haben oder Sportfotografierende, Hochzeitsfotografierende. Ja, durchaus. Ne? Und auch in diesem. Ja, also das klingt jetzt so, als wenn wir nur die beiden. Zu den anderen, die ich vorher schon aufgezählt habe. Die großen Produktionen, wo dann die Sprinter rausgehen. Aber selbst für so kleinere Setups, wo man auch alleine rausgeht, ne? Auch die Fotografierenden kommen zu uns, weil auch da hast du nicht alles oder auch nicht alles doppelt oder brauchst ein Backup. Man will ja auch nicht immer alles haben. Also ich habe das früher auch, ich habe mittlerweile auch schon so meine 3, 4 Objektive, meine Kamera und so, aber es gibt ja auch echt Sachen, die will man einfach nicht selber haben, weil man will sich nicht drum kümmern, man will nicht ständig aufpassen müssen. Es ist auch manchmal Sachen, die sind einfach saugroß, so, und man hat nicht den Platz. Wir haben alle unsere Berliner Mietpreise sind alle in die Höhe geschossen, wir können uns keine großen Wohnungen mehr leisten. Ich meine, man kann sich nicht einfach 10 Blitzköpfe irgendwo in der Wohnung lagern und dann noch, also geht halt einfach nicht. Und so weiter. Und dann macht es natürlich super Sinn, das sich einfach zu mieten für einen Job, weil man es ja sowieso dem Kunden berechnet und ob man das dann über euch laufen lässt oder ob man sich das kauft und dann, wie ihr auch schon sagt, man braucht halt dann die Anzahl der Jobs, um sich das da wieder auch refinanzieren zu können, wenn man sich was kauft. Und die wenigsten Fotografen haben so viele Jobs, dass sich irgendwie mehrere 10.000 € Equipment direkt lohnen. So. Was ich aber schon auch häufig so feststelle, wenn ich mit anderen Fotografen und Fotografinnen spreche, vor allem die eher ländlich wohnen, die sagen so, ja, Luise, schön und gut, dass du dir hier deine Dauerlichter und so weiter mietest, aber bei mir geht das nicht. So, bei mir gibt es wirklich innerhalb von 200 Kilometer Radius gefühlt keinen einzigen Rent. So, ich muss mir das kaufen. Was sagt ihr dazu? Was sind eure Empfehlungen? Würdet ihr da auch diese kleinen Orte mit irgendwie ansteuern können oder was sagt ihr da? Das ist schwer umzusetzen, ehrlich gesagt.
Also ich glaube, in jedem Ballungsgebiet gibt es einen Rental, der das bedienen könnte, aber wirklich im ländlichen Raum. Es gibt manchmal spezielle Anfragen, dass wir mal ein Objektiv verschicken oder so. Das ist aber wirklich sehr selten und das ist dann auch wirklich eine große Unsicherheit. Ne? Also wenn du bei uns zum ersten Mal mietest, dann bist du da, du gibst deinen Ausweis ab, Kaution. Und jetzt so, ich schicke das einmal durch die Republik. Also da gibt es, glaube ich, auch Anbieter, die das machen und die sollen das auch gerne machen, aber in der Regel verschickt ihr nichts mit der Post, so, ne? Nee, also für spezielle Kunden und gute Kunden machen wir das schon mal, aber das ist eher. Oder Notfälle mal oder sowas, Ja. ne? Ja. Oder auch, also was schon mal vorkommt, wenn Hamburger Verleih, ey, ich brauche das unbedingt und also zwischen Verleihern kommt das schon mal vor, ja. Gibt es Territorien in Deutschland? Uns gehört Reviere gibt es. Ja. Ich dachte, du meinst jetzt in Berlin. Uns gehört Lichtenberg. Ja, so ungefähr, so ein bisschen. Ja. Aber es gibt ja schon in jeder Stadt irgendwie so den Rent und dann den zweiten und den dritten und so. Aber Nee, man wundert sich. Ich glaube, die Rents, also zumindest im Fotobereich, also auch im Filmbereich, es gibt Leute, die sind lieber da und die sind lieber da. Also wir bedienen mehr oder weniger die gleiche Zielgruppe für die anderen Rents, aber es ist einfach eine andere Unternehmenskultur. Also wer da arbeitet, wie man miteinander umgeht. Ich will gar nicht sagen, dass die anderen das geht gar nicht um schlecht oder gut, sondern die machen es einfach anders. Es ist einfach eine anderer Umgang und es gibt Rent-One-Kunden und es gibt andere Kunden. Ja. Und wir haben Kunden, die wohnen auch im Westen, also die kommen dann zu uns und umgekehrt genauso. Es gibt Leute, die kommen aus dem Osten. Das ist ja auch ein Riesenthema. Wo seid ihr? Ne? Das haben wir vorher auch im Studio gesagt. Location, Standort in der Stadt macht auch immer, kann ein ausschlaggebender Punkt sein. So. Klar, für manche ist es bequem, weil sie um die Ecke sind, aber manche kommen Vielleicht halt extra noch von weit her zu uns, weil sie mit uns quatschen wollen oder das nochmal durchgehen wollen oder wissen, was wir haben oder. Vielleicht solltet ihr direkt im BER noch einen kleinen Pop-Up-Store aufmachen. Ja. Direkt raus aus dem Flieger, ab in den Sprinter und Ja, und wie auf Location. ich schon anfangs meinte, auch Kapstadt. Da so ein kleines Pop-Up-Ding. Ich glaube, das würde sich auch lohnen. Aber ja, ich kann mir vorstellen, dass Leute, die hier zuhören, sich auch denken, ja, schön und gut, renten mega, aber ich wohne halt nicht in Berlin, sondern wirklich ländlicher. Dann muss man halt mal einen Shoot in Berlin planen. Genau. Oder auch in München. Ja, mal nach Berlin einen Shoot planen. Ja, immer eine Reise wert. Ja, immer eine Reise wert. Ja, ich meine, es ist halt natürlich schon der Markt, es muss ja auch ein Markt da sein, ne? Und ein Rent in irgendwie, keine Ahnung, auf dem Land 500 Einwohner. Ich glaube, das muss man dann anders skalieren. Ne? Dafür wäre Rent One in der Innenstadtlage auch nicht auszustatten. Ne? Wenn du jetzt einen Online-Rent machst, musst du ja auf viel mehr Kunden vorbereitet sein. Ne? Ja. Und eher so eine Art Warenlagersystem haben. Ne? Da betreust du dann nicht einzelne Projekte, sondern arbeitest eher vielleicht wie so ein mit einem Online-Shop dann, Paketdienstleister zusammen oder so und bist nur noch dabei, Pakete ein- und auszupacken. Das würde mich auch nicht so kicken. Ne? Also und man muss ja auch dazu sagen, für ein Rental ist es ja nicht einfach, ja, wir machen jetzt einen zweiten Standort auf und kaufen, irgendwie der Einkauf regelt dann so ein paar Produkte, die wir dann da anbieten. Ihr müsst ja erstmal richtig fett investieren, wenn ihr jetzt einen zweiten Standort aufmachen würdet. Und dass das nicht einfach mal so geht, ist ja auch klar. Also das sind ja wahrscheinlich Millionenbeträge, wenn man dann einen kompletten Laden ausstatten würde. Und ja, Ja, das Ding ist ja, wir bezahlen ja auch teuer, dass wir in Berlin in der Innenstadt sitzen. Ne? auch das, ja. Also wenn wir jetzt sowas machen würden, dann könnten wir in Adlershof im Lager sitzen. Ja. Da haben wir aber keinen Bock drauf, weil die Leute halt auch zu uns kommen, die werden da beraten. Ja. Wir sind um die Ecke, wir sind nicht in Marzahn. Ja. Das ist mittendrin und das wollen wir auch bleiben, weil wir halt den persönlichen Austausch auch suchen. Ja. Genau. Ja, bis dann die Lagerhalle kommt, weil ihr so erfolgreich seid nach der Folge hier. Ja, aber wir sind jetzt schon wieder zu klein. Also das ist tatsächlich ein Dauerthema. Das Aber das hört man ja gerne. Ne? Also man hört immer gerne in der Branche, wenn es gut läuft. Alle tendieren ja auch dazu, sich auch zu beschweren. Und ich finde es immer schön, wenn man dann auch hört, dass es gut läuft und dass man wachsen kann. Genau, da fällt mir noch eine Sache ein, weil du hast vorhin gefragt mit Trends und KI. Ich glaube, KI interessiert ja wahrscheinlich auch ganz viele. Ja. Wir kriegen davon natürlich nicht viel mit, weil wenn Jobs verloren gehen wegen KI, dann kommen sie ja nicht zu uns. Ja. Dann sind sie Ja. weg. Aber ich kann nur dazu sagen, dass wir natürlich auch im Austausch sind auch mit sehr großen Firmen,
die sich schon Jahre damit beschäftigen und das auch sehr intensiv verfolgen, dass das oder das forcieren, also ich kann jetzt keine Namen nennen, aber sehr große, sage ich mal, Modehäuser. Und mit denen stehen wir natürlich mit diesem Thema auch im Austausch. Und die haben uns vor nicht zu langer Zeit gesagt, es ist für uns immer noch billiger, ein Foto zu machen, als es mit der KI zu machen. Weil die funktioniert immer noch nicht so gut, dass die Qualität ausreicht. Ja. Und ich war vor 2 Jahren bei einem Vortrag bei einem anderen Verleiher und da war das Fazit nach 2 Stunden, Leute, ihr könnt jetzt eure Sachen packen und das war's. Hier kommt eine Tsunami-Welle und das war's jetzt, komplett. Ihr könnt einpacken und zwar alle. Aber inwieweit ist es billiger? Also Anscheinend ist es tatsächlich so, oder billiger, zumindest schneller, weil also wie gesagt, meine Vorstellung war, in einem halben Jahr ist es so, die packen ihre Klamotten in einen 3D-Scanner, dann drücken die auf den Knopf und sagen, Model Caucasian in Südafrika vom Strand, Piff. Das ist aber nicht so. Also noch nicht. Die ist anscheinend noch relativ weit davon entfernt. Ja, so wie ich das einordne, ist es schon billiger, eine KI zu nutzen, als jetzt ein 10-köpfiges Team irgendwo hinzufliegen, plus Equipment und alles Mögliche. Aber die Qualität ist dann doch nicht genau das, was man sich vorstellt und gewöhnt ist, sodass man dann doch noch dabei bleibt. Wir haben das schon ein bisschen in anderen Folgen besprochen, aber im Endeffekt, ich glaube schon, dass sich langfristig gewisse Kampagnen dadurch, wie sagt man, auflösen, dass die halt nicht mehr stattfinden, sondern von KI übernommen werden. Aber ich kann mir halt gut vorstellen, dass gewisse Firmen, gewisse Brands sagen, nein, wir setzen nach wie vor auf den Mensch und nutzen das auch als Werbung nach außen, als Marketing, von wegen, wir shooten hier noch mit echten Menschen, wir lassen unsere Kampagnen nicht mit KI generieren. Vielleicht shooten wir sogar analog. Einfach als Gegenbewegung. Ich glaube, was aber auch, du meintest mit es geht ja auch vielleicht bei KI noch gar nicht darum, dass die großen Kampagnen alle wegfliegen jetzt, sondern um Masse auch viel. Ne? Also wie du schon sagst, es geht noch nicht, dass du die Klamotten durch irgendeinen Scanner ballerst und dann werden da Bilder ausgespuckt. Aber ich kann mir schon vorstellen, dass es irgendwann gehen wird und dann irgendwann eventuell schon irgendein Controller oder wer auch immer da sitzt und sagt so, jo, ein Fotograf und eine Stylistin einen Tag in ein Studio zu stecken, die machen wir 50 Bilder am Tag, was ja in diesen E-Com-Welten so ist, da wird ja richtig durchgerattert so, ist teurer geworden, als einen, keine Ahnung, Lagermitarbeiter einen Tag an den Scanner zu stellen. So. Und dann passiert das eben, dass es einfach nur eine Zahlenentscheidung ist und dann wird gesagt, okay, Qualität vielleicht noch ein bisschen minimal schlechter, aber reicht uns aus, um jetzt darauf zu switchen. So. Klar. Ich wollte nur ein Signal geben, weil ich sag mal, das ist jetzt wirklich schon, der Peak ist ja schon gefühlt ein bisschen vorbei von der Diskussion darum. Ich wollte nur einen Einblick geben, was gerade aktuell, und wir sind noch nicht so weit. Ja. Also bleibt spannend noch. Ja. E-Com wird, glaube ich, ein bisschen leiden, aber gerade auch die haben gesagt, wenn wir Spezialkampagnen haben mit großen Brands, dann da fassen wir die KI gar nicht an, weil das ist zu wertvoll, um da jetzt irgendwie das durch die KI zu ballern. Ja. Das hatten wir auch in der Folge mit Antje von Recom Hamburg, Postproduktion, die meinte auch, es wird immer Kampagnen geben, wo das Produkt nicht in der KI entstehen darf, kann und so weiter. Wir haben damals über Automobilbranche gesprochen. Da wird halt noch kein Bild mit einer KI erzeugt. Das wird immer noch fotografiert. So. Ja. Ich wollte nur Hoffnung machen. Ja, das ist sehr lieb. Wir sind auch entspannt. Vielen Dank. Also wir haben jetzt schon mehrmals darüber gesprochen. Wir sind auch eigentlich noch relativ. Aber für uns als Verleiher und in dem Sinne auch Finanzierer sind wir schon auch vorsichtig geworden, ne? Wie viel Geld man noch in Hardware investieren sollte, die ja die nächsten 3 bis 5 Jahre noch Geld verdienen muss. Ne? Wann kommt der Punkt, wo man sagt, okay, wir müssen uns jetzt umorientieren, und das betrifft uns Verleiher am Ende des Tages auch dann. Ne? Ja, wie und wann muss man halt eben reagieren auf gewisse Änderungen. Ne? Ja. Aber jetzt zum Beispiel E-Com ist wahrscheinlich jetzt nicht so ein Bereich, den ihr abdeckt. Die haben wahrscheinlich ihr Setup, was sie sich zulegen, kaufen und dann immer nutzen. Die renten nicht so viel, oder? Na doch schon. Also wie gesagt, die machen immer noch Spezialkampagnen. Ich sag mal große Anbieter. Und auch bei der E-Com ist es dann schon so, dann haben sie halt, keine Ahnung, zum Beispiel zum Weihnachtsgeschäft, dann platzen die da aus allen Nähten und dann brauchen sie halt trotzdem wieder extra Equipment. Okay.
So, aber die großen, sag ich mal. Ja, ja. So. Die Tante Emma-Laden Aber um die Ecke. passt auf, Leute, für die kleineren, die auch mal alleine unterwegs sind, haben wir was in der Pipeline. Jetzt sind wir ganz aufgeregt. Ja. Und zwar ein befreundeter Fotograf und Produzent hat sich ein Sabbatical genommen und für seinen eigenen Bedarf einen neuen Kameracard entwickelt, der quasi in Handgepäckgröße funktioniert, aber von der Stabilität und vom Komfort her und von der Verarbeitung her den anderen großen Mitkonkurrenten die Stirne bieten kann. Und wir als Rent One haben uns dazu entschieden, diesen Kameracard auf den Markt zu bringen Geil. und zu vermieten, aber auch dann zu verkaufen auf einem, weil wir schon über Geld geredet haben, auf einem Preisniveau, was dann eben auch für kleine Teams sinnvoll ist. Mhm. Ich habe gerade Bilder im Kopf. Ja. Ich habe gerade Bilder im Kopf, wie dieses Teil aussieht. Ich bin sehr Ja. gespannt, das zu sehen. Ja. Beim Handgepäck, das ist schon kompakt. Also hat man ja auch direkt so einen Koffer vor Augen. Genau, und es wird eine Kickstarter-Kampagne geben, jetzt Mitte November läuft die an. Und wir sind ganz guter Dinge und sind auch sehr gut vorbereitet, dass das dann auch tatsächlich umsetzbar ist. Ja. Nice. Ja, Mhm. mega. Da Ja, ist gerade halte so ich eine uns auf Nische. dem- Also jeder kennt ja Adicam und Macliner und Und wirklich für den- innovativ. Und alle Also anderen. ihr dürft auch tatsächlich schon offen drüber sprechen, weil die Folge wird dann schon raus sein, wenn diese Kickstarter-Kampagne auch schon läuft. Also wenn ihr da noch was erzählen wollt zu, ihr dürft Wann- jetzt schon sagen. Ja. Wann kommt die raus? Dauert ein paar Wochen. Genau, die ist Mitte Dezember, kurz vor Weihnachten wird die Kampagne fertig sein, also abgelaufen sein. Hm. Ja, kann Ja, man das ja dann passt erzählen. das, Ja. Wie heißt das gute Ding? Schlepp. Schlepp. Schlepp? Geil. Schlepp. Kameracard. Cool. Nice. Und das Coole an dem Ding ist, dass es erstmal so klein zu verpacken ist und mit einer Hand zu tragen, was man von größeren Modellen ja nicht gerade behaupten kann. Da ist man manchmal zu zweit unterwegs, um die irgendwo ranzuschieben. Und den das reißt ist man auch gedacht nicht. für Hochzeiten, für Firmenporträts, für Outdoor-Shoots, wo du mobil sein musst, wo du vielleicht auch mit dem Lastenrad klarkommen musst und trotzdem eine Workstation brauchst, wo du deinen Pelicase reintun kannst, wo du deinen Laptop oder dein iPad drauf montieren kannst. Ja. Und der Witz dabei ist, du kannst eben auch deinen Blitz fest daran installieren. Das heißt, du hast einen Blitz auf Rädern, Ja, mega. musst den dann, wenn du mit einem Porträt fertig bist, nicht alles wieder zusammenklappen, in den Koffer rein, rüberziehen, sondern fährst einfach mit deinem Einkaufswagen zum nächsten Ort. Und das fehlt tatsächlich, das gibt es nicht bisher. Als du es gerade gesagt hast, ich habe die ganze Zeit überlegt, so, ja, nee, noch nie gesehen. Es gibt natürlich so komische, wackelige Dinger da irgendwie, die aber keiner will. Aber genau diesen Use Case und genau für diese sag ich mal, Zielgruppe, perfekt so. Kompaktes Card, handlich und man kann eben seinen Scheiß am Set rumrollen und muss nicht immer alles zusammenpacken und neu in die Tasche und dann, das ist mega. Preis wird dreistellig sein. Also unter 1.000 Knapp. Euro. 100.000, Auch ja. stark. Genau. Es wird sogar billiger. Wir liefern uns dann auch zum selber zusammenbauen mit einer sehr detaillierten Anleitung. Dann wird es nochmal billiger. Das haben wir von einem großen Möbelhersteller abgeguckt. Spannend. Aber mit weniger Schrauben. Und die Anleitung ist cool. Und kann man das dann perfekt. auch, also wie kann ich mir das vorstellen mit dem Zusammenklappen? Also ist das dann quasi faltbar oder dauert es schon wieder ein bisschen, bis man es auseinandergeschraubt hat? Oder Maximal 5 Minuten. Ah, okay, Oder? stark. Ich würde sagen 30 Sekunden. Okay, Ich hab's dann ausprobiert. haben Markus wir ist beide geübt. zwei Zahlen gesagt. Wir sind Ja, gespannt. es sind 30 Sekunden. Es funktioniert ähnlich wie die anderen großen Hersteller. Ne, es gibt diese 4 Stangen, die werden reingeklappt, die 4 Räder abgenommen, mit Rasten, ne, nicht mit so schwierigen Drehschrauben oder so, so Schnappverschluss, setzt du dann den Deckel drauf und fertig. Du Mega. kannst es umhängen mit einem Umhängegurt oder hinter dir herziehen, je nachdem. Stark. Genau, Kickstarter-Kampagne ab Mitte November bis Ende Dezember wahrscheinlich. Ne? Ja. Bis vor Weihnachten. Und wenn diese Folge hier gerade erscheint oder wenn man die schon öffentlich hören kann, dann ist es schon vorbei, ziemlich sicher. Ja.
Aber man kann Na. trotzdem dann schon dem Link folgen und Mhm. die erste Lieferung quasi vorbestellen. Ja. Stark. Mega. Also geplant ist es, dass es im April 2025 lieferbar ist. Sehr gut. Ja, hier auch das Card im Studio wird fast für jedes Shoot genutzt. Also Ja, vielleicht würde ich wird hier nicht, bald ein Schlepp stehen. würde ich nicht missen wollen, so ein Card, ja? Und da steckt so viel Liebe drin, also Mhm. von der Schraube bis zum Reifen, bis zur Teleskopstange. Es ist wirklich feinste Entwicklungsarbeit mit wirklich persönlichem Ehrgeiz, Ja. Tatsächlich, dass es auch ja. so ist, wie man es braucht. Und der Von kommt auch- Fotografen für Fotografen oder Content Creator oder Videografen. Und schon hardproof testet der Janusz, mit dem wir das zusammen machen, der kommt immer bei uns vorbei. Und ja, ich mache jetzt noch mal eine Testrunde. Testrunde? Und dann nimmt er den Wagen und belädt ihn mit 20 Sandsäcken und fährt dann wirklich so 3 Kilometer damit und macht so. Über die Berliner Gehwege und das ist wirklich ein Härtetest. Die ganze Karl-Marx-Allee lang. Ja, tatsächlich, ja. Kommt aber so schweißgebadet wieder wie so, okay, durchgehalten. Ja. Du oder der Wagen? Stark. Ja, Bin ich super. gespannt, das zu sehen. Ja. Wünschen wir natürlich ganz viel Erfolg. Wir Dankeschön. werden das verfolgen. Yes. Ja, sehr cool. Und ich würde sagen, auf unserer Uhr hier steht schon eine Zahl, die relativ hoch ist. Wir haben schon ein bisschen gequatscht. Wir waren ja auch zu viert. Wir waren auch zu viert. Ja. Aber war sehr schön mit euch. War mega schön. Wollt ihr noch irgendwas loswerden? Vielleicht habt ihr noch irgendwas im Kopf, wo ihr sagt, jetzt sitzen wir einmal hier, jetzt sprechen wir einmal. Ja, unbedingt. Ja. Wenn ihr diesen Podcast gehört habt und bei uns zum Rent kommt, nutzt den Code 2 Megapixel und ihr bekommt 20% auf euren ersten Rent. Das ist mega. Also das Das ist ist wirklich auch super Megapixel. lieb. Ja. Das ist super lieb, dass ihr das auch anbietet und nutzt das, Leute. Ja. Also einfach, wenn ihr anfragt, sagt euch Bescheid, schreibt das irgendwann eine Mail, sagt es am Telefon, wie auch immer, und dann wisst ihr Bescheid und dann gibt's 20%. Ja. Geil. Ja, rentet euer Equipment, Leute. Kameras, Licht, alles. Meistens lohnt es sich. Es lohnt Auf sich jeden immer. Fall. Ja. Vielen Dank, war sehr nett mit euch. Ja. Vielen Dank. Danke für eure Zeit. Cool. Gerne. Tschüss. Ciao, ciao.